Hallo zusammen! Ah nein, das ist auf deinem Kanal. Was sagst du? Hallo! Und herzlich willkommen zu diesem Livestream. So ist es ja. Wir spielen heute ein Spiel. Ja, erzähl, The erzähl. Legend of Zelda Majora's Mask auf der N64. Old Time, Old School. Ja. Check es mal ein, du kannst noch Geschichte. Der Kollege hat mir ums Verrecken etwas zum Geburtstag schenken und das Einzige, was ich ihm erzählt habe, ist, dass ich eine N64 habe. Und eines meiner Lieblingsspiele für N64 ist The Legend of Zelda Ocarina of Time. Und was kauft mir der andere her? Kauft mir das Majora's Mask. Der Sepp und ich, wir haben das noch nie gespielt. Das ist ja so. Wir sind beide Anfänger oder B-Fänger. Befänger. Und der ganze Zeit das Kästchen hängen, dafür spiele ich gar nicht. Ich bin Das nur hat noch eins. als Sidekick dabei. Als Sidekick. Ich bin eigentlich der, der ein bisschen mit dem Chat interagiert, mit euch beantwortet und natürlich hilft beim rätselhaften Rätselkeit. Ich hoffe, man hört alles. Und sonst einfach schreiben. Schauen wir mal, ob es geht. Schauen wir mal das Intro. Ne? Ja. Ja. Funktioniert alles. Ja. Einfach 10 Sekunden verspätet. Ja, ich tue es hier auf laut stellen, dann habe ich hier auch noch den Chat. Dass wir auch noch ein bisschen näher haben, überall den Chat haben, dass ihr könnt interagieren mit uns. Und jetzt auf einmal, kommst du schon drauf? Kommst du schon, die war schon fast nackt gewesen. Bröstchen hier. Prost! Aber es ist schon schlimm, so auf einem riesen Fernseher alles so verpixelt zu sehen. Ja, vor allem es ist einfach als Urspiel. Jawohl. Dling! Dling! Wir gehen sicher nicht ins Opfer rein. Wer war echt das gewesen? Oh Gott. Ist das für eine Creepypasta? Wie nennen wir uns? Wir nennen uns doch. Das ist eine gute Frage. Wir nennen uns. Wieso er so ein Kostüm an hat? Keine Ahnung. Es In dem Fall fragt mich nennen wir uns Zoro. Aber es schaut jemand zu, das bin ich. Zoro, also wir nennen uns Zoro. Aber kleiner weiter, oder? Richtig, richtig, richtig authentisch. Ja. Hey, ich freue mich wirklich auf das Spiel. Ich habe viel, ja, fast mehr Creepypasta von diesem Spiel gehört als sonst etwas. Wirklich, es ist unglaublich. Gut, so wie man immer startet mit drei Herzen. Genau. Und sonst nichts. No Masken. Ja, wir müssen auch Masken suchen, so wie ich denke. Im Lande Hyrule vernimmt man allerorts eine Legende. Die königliche Familie selbst hütet sie, ich bin zu langsam. Diese Legende erzählt die Geschichte eines Jungen. Eines Jungen, der das Böse besiegte, dem Land den Frieden brachte und so in den Herzen der Menschen für immer seinen Platz fand. Doch eines Tages verließ er das Land, welches ihn selbst zur Legende werden ließ. Vorbei waren die Kämpfe, welche selbst die Grenzen der Zeit überwanden. So brach er zu einer neuen Reise auf. Zu einer Reise, die nur ihn betraf und von der keine Seele erfahren sollte. Zu einer Suche nach einem geliebten und wertvollen Freund. Als sein heroisches Schicksal erfüllt war und er seinen Platz inmitten der Legenden einnahm, trennten sich ihre Wege. Sie ist wieder Götter. Um was geht's hier? Ja, Das ist auch ein Wald. Oh, ein Kona! Sie? Da ist aber noch das Kind. Und das Kind jetzt. Oh, sie ist schwarz. Ist die böse? Ist die böse? Ist sie vor Finsternis? Die Finsterfee. Navi hingert sie, Ivan. Ivan. Was? Navi heisst hingert sie. Okay. Haben wir schon etwas gelernt, schau. Unglaublich. Ja, genau. Aber es ist schon chill, wir sind schon perfekt. Ist das eigentlich die Weiterfolge oder was? Das ist das, was nach dem Ocarina of Time kommt. Ah, wieso sind wir denn noch klein? Oh. Das ist jetzt wie das Horrorkind, oder wie nennt man das? Okay, das habe ich gemeint. Ja. Hey. Hey, hey, was war gut, ihr Fan. Das war gut, ihr Fan. Ich frage mich, ob er wohl etwas von Wert bei sich trägt. Huch, dieser Kerl, ich kenne ihn. Nun, das soll mich aber nicht weiter stören. Ja. Was macht er? Was macht er? Ja. Oh. Ja, touch, betouch. Oh. Nein! Nimmt es uns wirklich fort? Oh, was für eine hübsche Ocarina. Hey, Horror Kid, Ja. lass mich auch mal, ich will sie sehen. Das geht nicht, Teil. Schau, die andere Stell Stelle. dir nur vor, sie fiele dir aus den Händen und würde zerbrechen. Du darfst sie nicht berühren, auf keinen Fall. Oh, aber Schwester, warum darf ich nicht auch? Hallo Link. Yo. Ja, schliefen lachen. Ich glaube, es ist immer der gleiche Ton, hä? Ja. Das ältere Spiel noch so an sich. Das ist, was ich noch heute muss machen. Sie. Wir müssen heute den Livestream mal pushen. Das kannst du machen, Können wir jetzt irgendwie die Story tun? Oh, wir können schon mal laufen. ja. Ah, wir können mal noch. Nice. Es geht auch wieder. Das ist die gleiche Steuerung eigentlich, hä? Das Oben ist mit dem der- Ding, hä? B, Schlag, Alles A, genau Z, gleich. Schlag, Z. Genau. Z anvisiert. Man kann Büsche aufheben, das hat man vorher nicht können. Muss, oh Nein, nicht. Büsche nicht. Büsche hat man nicht können Nein, aufheben. hast du nicht können ausschliessen. Okay, mir ist das Spiel gehackt. Ich glaube, ich sollte ihm eigentlich nachsehen. Schon? Aber Ja, aber Münzen, wir wollen doch Münzen, wir sind ein Schild gekommen. Wir haben ja alles! Münzen! Geh mal ins Menü. Nein, sicher nichts. Nichts, Nichts. nichts, nichts. Ah! Wir haben eine Karte mit Wolken drauf! Nein, ein Schwert und ein Schild. Ja, das ist super. Keine Songs mehr, alles vergessen. Wir sind dumm geworden. Richtig behindert. Und wir haben auch keine Ocarina mehr. Alter! Ah ja, die sind auf der Ocarina Er macht gespeichert, die Lieder. Frontflips. Schon? Das hab ich gar nicht geschaut. Ja. What the fuck? Ja, mach Frontflip, komm. Sehr schön. Oh. Fehler gemacht. Oh, das hat niemand gesehen. Oh, was ist denn das? Das sind Boah, Zeichen, sind das Masken? keine Ahnung. Es ist alles so verpixelt. Wie hat man das denn erkannt? Das Und geht. früher hat man schon gedacht, wow, was für eine Grafik. Was ist bloß mit deinem dämlichen Esel los? Er gehorcht keinem meiner Befehle. So ein blödes Vieh bringt keinen Nutzen. Ich habe dir die Würde abgenommen, es loszuwerden. Oh, buhu, warum das traurige Gesicht? Ich dachte mir, ich könnte ein bisschen mit dir spielen. Oh, komm schon, glaubst du etwa, du könntest in dieser Form gegen mich kämpfen? Gegen mich antreten? Wo kommt der? Oh ja, das sind doch die Dinger. Die, die mit dem Schild hast immer müssen. Bum, bum. Hat er jetzt Angst vor denen? Ist das ein Albtraum? Oder was, wo sind wir? Keine Ahnung. Oh, das ist riesig. Ja, wir sind jetzt so einer. Hehe, dieses Gesicht steht dir viel besser. Du bleibst nun hier und musst für immer so aussehen. Ich weiß nicht, ob ich das darf zeigen, aber ich glaube, man sieht es gar nicht. Ich kriege mit blauen Haaren. Mit dem gestern Tag gefärbt blau. Schwester! Du! Wenn du nicht wärst, dann wäre ich nicht von meinem Bruder getrennt worden. Nun sitze hier nicht rum, der Kuhjunge. Tu etwas. Was starrst du mich so an? Habe ich irgendwas im Gesicht? Hör auf, mich anzustarren. Öffne lieber diese blöde Tür. Bitte, komm schon. Ein hilfloses kleines Mädchen bittet dich. Also beeil dich gefälligst. Oh Teil, ich hoffe nur, dass dem Kleinen nichts zustößt. Was? Können wir? Können wir das? Wir können Sachen. Oh ja. Alter! Haben wir Schild? Oh, das ist ja verdammt brutal. Dann braucht man die neue Grafikkarte. Hey, warte auf mich, lass mich nicht zurück. Also, was da vorhin geschehen ist, ich entschuldige mich. Also nimm mich bitte mit. Ah. Du wirst doch mehr über dieses Horror-Kit in Erfahrung bringen. Nun, vielleicht weiß ich ja, wo es sich aufhalten könnte. Nimm mich mit dir und ich helfe dir bei der Suche. Abgemacht. Bitte. Gut, dann ist es abgemacht. Ich werde aber nur so lange bei dir bleiben, bis wir das Horror-Kit gefunden haben. Mein Name ist Taya. Also nett, dich kennenzulernen. Oder auch nicht. Das ist eine andere Fee. Ja. Nachdem wir das nun abgeklärt haben, können wir uns nun endlich in Bewegung setzen. Wenn ich auf etwas fliege, drücke und ich gebe dir wichtige Informationen. Hoffentlich kommst du bis dahin klar. Ja. Hat er die dritte Wand gebrochen? Oh, jemand hat geschrieben. Wow. Little Einhorn. Hallo Little Einhorn. Hi! Und hallo. Herzlich willkommen. Das habe ich gar nicht mitbekommen. Grüezi wohl. Wir streamen heute ein bisschen Majora's Mask. Okay. Und ich hoffe, du verstehst uns. Ah, aha. Sie Kennt die uns? Oder kennt die die? Ist nach dir rufen, was du besser raster. Ich sehe schon, dass du dich Du kannst gerne mit uns ein bisschen schreiben. Und lies mal laut vor. Also gut, hör zu. Stehst du in einer jetzigen Form auf einer Deku-Blume, drücke und halte A. Auf diese Weise kannst du abtauchen. Abtauchen. Warte ein paar Sekunden, bevor du A wieder auslöst. Die Blume schleudert dich regelrecht empor. Ja, was? Drücke A, während du schwebst, um zu landen. Das ist ja Hast du das genial. kapiert? Ja. Das ist ja Na, genial. wer weiss. Hure nette Hurenfee, hey, eines noch. Stehst du auf festem Grund und Boden, kannst du mit A eine Wirbelattacke ausführen. Das haben wir schon gemacht. He? Jawohl, kannst du so? Ja, was? Ach, bin nicht fähig. Ich Das kann nicht ist ja fast Helikopter wie- fliegen. Das ist ja fast wie Wind Waker, wo du mit dem Ding, mit dem Blatt musst rumfliegen. What the fuck? Ich bin koordinativ schwach für das. Abtauchen. Das ist ja mega cool. Ich wirklich. Du musst dann irgendwie getroffen bleiben, oder was? Ja, nein, ich muss hier drauf bleiben. Ah. Und, hä? Jawohl! Das haben wir vorhin verkackt. Es ist jemand hinzugekommen. Hallo und herzlich willkommen zu diesem Livestream. Guten Tag. Schreib doch etwas in die Kommentare, dass wir wissen, wer du bist. Nein! Ich kann nicht Helikopter. Ja, oh! Fast, Jetzt fast. darf ich wieder Also, noch nur zum Erklären, wir haben irgendwie eine Maske an, wir wären eigentlich link, aber jetzt sind wir, wie sagt man denn? Ein Deckel. Ein Deko-Ding. Oh, Achtung! Ich zwar in meiner Sammlung. Oh, shit, jetzt nicht falsch. Das ist das einzige Spiel, was ich zwar in meiner Sammlung besitze, aber niemals Spielen werde. Warum denn? Ah! Also ich glaube, es ist eine Deutsche. Warum denn nicht? Ist das ein heiliges Spiel? Ist das in dieser Verpackung? Ich glaube im Fall, unsere Käme ist bleiben stehen. Kann das sein? Ist unsere Cam bleiben stehen? Das könnte noch gut sein. Ich Wir haben würde ein das... bisschen Verzögerung, ich weiss es nicht. Nein, schau, unsere Käme ist bleiben stehen. Ach nee. Und wie schaut das gescheiter aus? Ja, ist vielleicht gescheiter. Und dann sieht man ein bisschen mehr vom Bild. Es tut mir leid, unsere Kamera ist bleiben sein. Ich probiere noch, diese zu beheben. Aber ich glaube, das ist vorbei. So. Also, dann sind wir heute halt kameralos. Ist kein Problem. Am Anfang waren wir mit Kamera gewesen und du hast wieder etwas geschrieben, letztes Einhorn. Little Einhorn. Ah, das funktioniert das nie. Lenkt das wieder durch. Sehr gut. Ihr ist es kompliziert mit dem Speichern. Ich weiß nicht genau, was sie damit meint. Aber wir haben es noch nie Wir haben es wirklich noch nie gespielt. gespielt. Wir haben dieses Spiel noch nie gespielt, wenn du mich nur so verstehst. Hä? Aber die sind cool. Können wir jetzt die speien? Können wir jetzt die... Nachher zerbierst die Nuss und setzt einen gleißenden Blitz frei, der die Gegner Also auf der Nintendo 64 ist schwierig zu speichern, oder was? Weiss ich gar nicht mehr. Er hat extra da hinten dran so eine also, das sehen wir jetzt. Er hat einfach so eine Speicherkarte. Keine Ahnung, oh, warte. Ah, schau. Du sollst das Spiel gut aufbewahren. Irgendwann ist es vielleicht 400 € wert. Also es ist eindeutig eine Deutsche. Und die kommt, weißt du, warum es die kommt? Warum? Weil man schon das Mask dort mit hat. Die kommt wirklich nur wegen dem. Ich glaube nicht, dass sie Abonnent ist von dir. Nein. Ich nehme es nicht an. Aber merci vielmal für den Tipp und ein willkommenes Dasein. Ein willkommenes Dasein. Ja. Ja, langsam habe ich es draussen wieder. Ja, das ist ein richtiger Helikopter. Ja, ein richtiger blöder Helikopter, ja. Nein, du hast es geschafft. Du bist hier für den Spiel-Content und ich bin für den Content, der der Chat liest. Musst nicht in die Tür. Ah, musst zuerst. Ja, ui, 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 ui. Das Langt langt easy. Was ist das für ein Baum? Wow, das ist nicht so. Spielt mit dem Leben. Hey du, mach schon! Drück Z und spring. Spring gefälligst mit mir. Hä? Z. Z. Oh. Ah, du kannst jetzt rein, abtauchen. Nein, das war die falsche Taste gewesen. Nein, abtauchen. Ah. Und dann kannst du auch mit ihm. Oder musst du bei ihm auch sein und das machen? Alter. Ah, du musst ihn mitnehmen. Kämpfen. Schlag ab. Eigenartig, auf irgendeine Art und Weise siehst du diesem Baum sehr ähnlich. Er scheisst Er dir. sieht sehr düster und traurig aus, als würde er jede Sekunde zu weinen beginnen. Wie traurig. Oh. Egal. Musst auch, weiss nicht. Ich weiß nicht, was ich da jetzt machen sollte. Keine Ahnung. Oh jawohl. Ist das automatisch? Ja, genau. Waldtempelverträge. Ah! Oh ja, das ist ja genial, das Spiel. Wahnsinn. Unglaublich. Unglaublich. Jetzt müssen wir nicht mehr schauen. Ja, dann wünschen wir dir einen schönen Nachmittag und hab's gut. Pass auf die bösen Wölfe auf im Kasachstan. Ja? Oh ja, das ist ein Maskenhändler. Das Schicksal hat es nicht gut mit dir gemeint. Ja, merci. Genau so fängt Creepypasta an, glaube ich. Das ist genial. Das ist genial. Ich bin Besitzer des fröhlichen Maskenladens. Die Suche nach Masken führt mich weit umher. Während einer meiner Reisen wurde mir eine sehr wertvolle Maske von einem Kobold gestohlen. Oh. Welch ein Verlust! Welch ein Verlust! Doch immerhin habe ich dich gefunden. Ja! Nimm mir nicht übel, dass ich dir gefolgt bin. Alter, da macht mir doch jetzt schon Angst. Denn ich kenne den Weg zurück zu deiner ursprünglichen Form. Hol dir das kostbare Stück zurück, das man dir gestohlen hat, und ich werde dich zurückverwandeln. Im Gegenzug, alles, was ich dafür verlange, ist, dass du mir meine wertvolle Maske zurückbringst, die mir der Kobold gestohlen hat. Sorry. Wie bitte? Ah, Der Maskenhändler ist auch ein bisschen verschlupft. Das ist doch eine einfache Aufgabe. Du willst doch nicht allein allen Ernstes erzählen, für jemanden wie dich sei das unlösbar. Eine Sache noch. Leider bin ich ein sehr beschäftigter Mann. Klar. Ich muss in 3 Tagen aufbrechen. Ich wäre überaus dankbar, wenn du mir die Maske bringst, bevor meine Zeit hier um ist. Alter, du hast noch Zeitlimite. Nun gut, du wirst mich nicht enttäuschen. Du bist jung und von außergewöhnlichem Mut. Sicher findest du sie bald. Also, ich verlasse mich auf dich. Nein, ich drücke jetzt nicht einmal. Nein, ich muss auch so machen. Wir haben jetzt eine gewisse Zeit. Du hast schon so dünn auf, so mit. Ah, mal jetzt fängt es an. Ja, warum das erst am Tag? Das Nicht wirklich. Ah, aber darum hat sie gemeint, wegen dem Speichern sei es ein bisschen blöd. Weil man irgendwie nicht kann speichern kann. Das Speichern ist mit der Hymne vor Zeit, wenn ich mich nicht täusche. Wo dann auch wieder Anfang bringt. Ja. Genau hier. Okay. Und dann musst du immer wieder anfangen. Genau. Also wir spielen es nie durch. Also, du behaltest die Masken, du behaltest alle Gegenstände, die du hast, aber du bist wieder hier. Du musst dann von der aus immer. Ja. Wenn ich mich nicht täusche. Das kann gut sein. Keine Ahnung. Der Kerl macht mir Angst. Dieser Maskenhändler war. Oh, Verzeihung, hab nur laut gedacht. Aber nur 3 Tage. Selbst wenn wir keine Sekunde schlafen, bleiben uns nur 72 Stunden. Also setz dich in Bewegung. Also wir Wir schlafen müssen nicht. zur großen Fee. Du möchtest doch das Horror-Kit finden, oder? Die große Fee weiß sicher, was es als Nächstes vorhat. Sie sieht alles. Und unter uns gesagt, das Horror-Kit hat keine Chance gegen die große Fee. Geh zum Schrein nahe des Nordtors, dort findest du die große Fee. Hui! Oh mein Gott. Ah, jetzt siehst du unten, siehst du, wie lange es noch geht. Ah, ein Hund. Haben wir jetzt eine Karte? Ja. Aber was hat sie gesagt? Nordtor? Unruhestadt. Unruhestadt. Das ist gerade die, oder nicht? Zum Schrein nahe des Nordtors. Ich frage, wo Norden ist. Ja, immer geradeaus ist Norden. Oh, der kannst du sicher nicht durch. Man hat richtig Angst vor dir. Ich bin ein Superring! Nein, Das ist einfach nur ein Sie wird auch für immer so sein. Wenn wir nur wissen, was machen. Eben, wir müssen zum Wir sind ja Schrein. jetzt in Unruhestadt. Ja, wir müssen zum Schrein am Nordtor. West Unruhestadt. Nein, Es wir ist klar müssen geradeaus. Wir müssen geradeaus, ist klar. Aber wir müssen dort irgendwie auch. Aber wie kommen wir neben dem durch? Ah, red mal mit dem. Das hat Weißt du, wir Vertrauen. müssen jetzt einfach mal am anderen gehen. Ja, wir können mit dem mal reden, vielleicht sagt er. Kannst du Das nicht ist sicher reden? so ein Bettler. Hallo, Oh, kleiner Mann. Kleiner Mann, möchtest du nicht deine Rubine deponieren? Nein. Ja. Ah, du verlierst Ruin. Heutzutage wollen die Leute ihre Ersparnisse einfach nicht mehr einzahlen. Nichts, nichts. Als besonderen Anreiz offeriere ich dir eine spezielle Prämie, je nachdem, wie viel du einzahlst. Wenn du zum Beispiel 10 Rubine sparst, gebe ich dir etwas, womit du noch mehr Rubine bei dir tragen kannst. Ah. Nichts, geh weg. Ja, nichts. Also, wir gehen jetzt mit dieser huren Wache reden, dass wir müssen wissen, wie wir da durchkommen. Ja klar. Das heißt sicher irgendwie, du bist nicht befugt, hier hinzugehen. Ah! Oh, Achtung. Also, was sagst du? Stehen geblieben, der Kukerl. Du hast etwas vor, alleine in die Sümpfe zu gehen. Ja. Außerhalb der Stadtmauern lauern unzählige Gefahren. Ich kann es einem Kind nicht erlauben, die Stadt ohne Begleitung zu verlassen. Entweder du kommst in Begleitung eines Erwachsenen oder du wartest, bis du alt genug bist, um eine Waffe zu tragen. Wir brauchen Waffen! Ja. Wo sind die eigentlich her? Bei der Verwandlung weg? Oder was? Sind die weggekommen? Ja, die sind sicher in deinem Rucksack. Also irgendwo. Irgendwo in dem Fall. Waschplatz. Hier finden wir sicher eine Waffe. Oh, wow! Ein Frosch. Töten. Töten. Oh, er hat Augen. Okay. Kannst du die Truhe kaputt machen? Ja, Geld! Du musst sicher schwimmen. Ah, kannst du die anzünden? Da kann ich noch rein. Sie ist versperrt. Können wir ins Wasser, wenn wir Ja, durchschwimmen? dort nicht, nein. Sterben wir, wenn wir ins Wasser sind? Bitte erhöre mein Flehen. Das Horrorkit hat meinen Körper zerschmettert und die Einzelteile in allen Winden verstreut. Bitte bring mich zur Feenquelle in Nord- und Ruhstadt. Wir haben ein Feen-Ding gefunden, hä? Die müssen wir sicher alle nachher suchen, das ist auch ihr Auftrag. Wir sind schon ihr zuvorgekommen. Glaube ich, oder Ja, nicht? schon, ja. Was denkst Könnte sein. du? Alter, die Zeit geht verdammt schnell vorbei, oder dünkt's mir nur? Nein, Schau noch mal. Tag 1. Ja, aber schau mal, jetzt sind wir schon fast in der Mitte. Also warte, West sind wir. Verpiss dich, Hurenkerl. Eigentlich Ja. so holzig. Ja, wir sind, glaube ich, aus Holz. Okay. Ost. Müssen wir halt immer in die scheiß Gebäude rein da. Ja, das solltest du eigentlich am Anfang. Und. Ja. Oh nein, wo muss ich da her? Ich weiß es nicht, überhaupt nur Hier. Dort auf das Dach vielleicht. Ich bin auch überzeugt von dieser Situation. Das ist gar nicht so hoch, hä? Aber es längt dir gut. Ah! Ja! Kannst du das irgendwo aussuchen. Vielleicht noch ein Herzteil oder so findest. Hier ist ein Gasthof zum Eintopf. Aha. Okay. Aha. Ich glaub, Was ist da gestanden? wäre ich schon hergekommen. Seit Leute Zimmer zu schleichen, ist wirklich übel. Also ist die, wie heisst sie? Lea, Nefa, Tefa, Teja. Keine Kennst du das Lied? Ahnung. Ja, sicher. Ah, da ist er ja! Da ist er. Judo tanzt sehr gut. Vielleicht sollten wir noch ein paar Drehungen einbauen. Du. Sprich sie jetzt nicht an. Sie arbeitet noch an ihrem Tanz für den Karneval. Du da. Aber die Musik ist schon fertig. Ja, von dem lernen wir sicher wieder das Lied, oder nicht? Schau, wie die Tür auftut, hast du das gesehen? Ja. Er kommt mit den Pfauen. Was für eine Legende. Bist du so schneller? Oh, hast du mit der auch schon geredet? Nein. Also ich weiß nicht, ob wir mit allen müssen reden. Die ist schon fast nackt. Nein, Was ist das für ein wird nicht sexy Spiel? funktionieren. Nein, das ist zu einfach. Aha, okay. Ja. Rutschst du oder laufst du langsam ab? Ich weiß es nicht. Ja, was willst du? Was hast du vor? Solltest du diese Fee nicht zum Schrein nahe des Nordtors bringen? Die Beglückt. Zeit wird knapp, wir bleiben nicht mehr 3 Tage. Man hört uns wirklich gut. Kann ich sicher auch nicht raus. Ja! Schau, schon wieder ein Sumo-Ring. Oh Mann. Ein Moment, der Kuhkerl. Hast du im Canyon etwas zu erledigen außerhalb der Stadt Naolaon? Ja, scheisse. Wir brauchen Waffen! Wir brauchen Waffen, Lars! Nein, wir müssen jetzt zur Fee, zuerst noch einmal. Ja, aber wie wir zur Fee kommen, wenn wir nicht auf den Norden können? Ja, wir sind jetzt hier im Osten. Wenn ihr jemand eine Idee habt, wie Ja, wir in ist den Norden kommen. besser gut. Bitte. Komplettlösung. Nein, das nicht. Instagram. Ja, einer, der es weiss, kann uns ja einen Tipp geben, aber das weiss auch niemand, es schaut nur jemand zu. Das bist du. Ich weiss nicht. Also es sind zwei, die zuschauen, also jemand ausser dich. Vielleicht ist Flo hinten am Schauen, oder die Laura oder die Joanna nebenbei noch. Da bin ich sicher auch noch nicht gewesen. Ah doch. Es ist so verwirrend. Sind wir jetzt Ost und Hö? Es macht keinen Sinn. Sind wir Süd, jetzt sind wir Süd. Ost, Süd. Ja, Wir sind jetzt überall gewesen. ausser im Norden. Ost im Norden. Dann sind wir jetzt im Norden. Ja, aber nicht. Oh! Ah ja! Wir haben es geschafft, hä? Wir haben es geschafft. Da ist doch die grosse Fee dort. Da, nein, links. Das heisst, Dort gehen wir rauf. Da ist sie. Die grosse Fee. Siehst du sie nicht? Wo? Da. Ja. Nanu, grüne Kleidung, weiße Fee, mein Herr, seid ihr vielleicht eine Waldfee? Du liebe Güte! Ich heiße Tingle, mein Herr. Ich denke, ich bin genau wie Sie. Eine Waldfee. Hui! Obwohl ich bereits die 35 erreicht habe, ist mir unglücklicherweise noch keine Fee erschienen. Vater sagt, ich soll mich meinem Alter entsprechend verhalten. Aber weshalb? Ich sage es Ihnen, Tingle selbst ist eine wiedergeborene Fee. Ah, die Laura ist am Schauen, los. Ha! Hallo Laura! Hallo, solange ich hier stehe und auf meine eigene Fee warte, helfe ich meinem Vater, indem ich Karten verkaufe. Ja, wir haben endlich eine Karte hier. Glückspilz, Glückspilz, Sie müssen überglücklich sein, eine Fee zu haben. Genau, wir sollten Freunde werden. Eine Freundschaftsanfrage auf Facebook ist das. Jo! Als Zeichen meiner Freundschaft gewähre ich Ihnen einen Sonderpreis für meine Karten. Ja, Wollen Sie eine von Tingles Karten kaufen? Ja, komm. Oh. Unruhestadt wäre schon geil, nicht? Ja. Es wäre echt beides geil. Hurra! Aber das können wir nicht kaufen. Dann wissen wir wenigstens, wo jetzt Norden und wo Süden ist und Du wo wir hast die etwa Karte von durchkommen. Ruhrstadt Besser zurecht. Stadt, der rote Pfeil zeigt, wo du einen Bereich betreten hast. Der gelbe Pfeil zeigt dir, wo du dich gerade befindest. Eben, das ist schon geil. Ja, das ist noch geil, dann weisst du, wo es befreit. Aha. Tingle, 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 Kulimpa. Ah. Diese magischen Worte hat Tingle für sich ersonnen. Stehlen Sie sie nicht. Na komm, stellen sie. Also, wir gehen jetzt Also. auf den Baum rauf. Ja, schau mal, was Ring. Ganz. Schau, dort hat es ein Ding, dann kannst du rüberfliegen. Du musst einfach ein bisschen Pro-Skills, ein bisschen, das schaffst du doch, komm jetzt. Der Typ? Nein, links, links. Auf den Baum müssen. Nein, das schaffen wir nicht. Aber der rechts schaffst du es dort rüber. Und dort ist wieder eine. Ja. Ja, easy! Alter, du bist wieder ein Risky Take. Gehen wir runter. Dort ist sicher eine Kuh Das ist drin. sicher. Meinst Ich bin sehr sicher. du? Das wäre ja hure easy. Das wäre jetzt hure easy. Münzen. Oh, sind die böse? Müssen wir die zuerst töten? Aha. Also sie. Ah, wir können jetzt mit denen reden. Wie wär's? Wird das Kindchen spielen? Ein Spielchen kostet 10 Rubinen, ich probier's noch. Nee. Nee, komm, wir spielen nichts. Verlierst eh alles. Schau mal wieder rein. Extra nicht, Mann. Nee. Ich glaube, du kannst dann irgendwie mit ihnen fliegen und dann, das ist einfach nur ein Spiel. Aber vielleicht musst du das Spiel machen, dass du zur Fee kommst. Keine Ahnung. Nein. Ich glaube auch nicht, aber So, meine Games sind nicht relevant für die Story Ich glaub meistens. nicht. Sonst wäre ich ein bisschen enttäuscht. Sonst würdest du da schon die grosse Fee, um die grosse Fee zu besuchen, bitte gut. Sonst wäre es Feebrunnen hier näher. Ich weiss nie, wie er hier raufkommt. So. In der anderen, ja, fliegend, hier. Wieso kann er nicht echt dort auf den Baum fliegen? Ja komm, das schaffst du. Du kannst auch noch auf den Ballon. Oh, es wird Nacht. Alter, sie ist ein Nacht-Tag-System eingestellt. So wie Das wird, jeder. ja, nein, aber du bist immer, wenn du draussen ist, ist die Zeit vergangen. Fernquelle. Und drinnen ist es langsamer vergangen. Du hast sie gefunden! Was tust du schon Oh wieder? nein, die grosse Fee. Ja! Nacht des ersten Tages. Es verbleiben 60 Stunden. Jawohl, sie sind immer noch so scheiß hässlich. Und die spitze Nippel. Unglaublich. Taya und du, junger Freund, im fremden Körper. Habt Dank für eure wertvolle Hilfe. Ich bin die große Fee der Magie. Ich ließ mich von diesem Kit täuschen, weil ich dachte, es würde mir helfen. Alles, was ich momentan für dich tun kann, ist dies. Als Zeichen meiner Dankbarkeit gewähre ich dir die Gabe der Magie. Bitte nimm dieses bescheidene Geschenk an. Ja! Jetzt können wir sicher Wirbelattacke oder so. Also im anderen könnte man das. Ja, muss jetzt sein. Magieliste. Überhaupt. Erst. Was denkst du, was können wir jetzt? Gute Frage. Dir wurde die Gabe der Magie verliehen. Drücke B, um in deiner derzeitigen Gestalt Blasen zu verschießen. Drücke und halte B, um eine große Blase aufzupusten. Deine Magieanzeige verringert sich mit jedem Schuss. Magieflaschen und Elixiere stellen deine magischen Kräfte wieder her. Was können wir jetzt mit der Blase? Jener Mann, der außerhalb der Stadt in seinem Observatorium die Lichter des Himmels erforscht, weiß mehr über den Verbleib des Horrorkids. Unterschätze niemals seine Kräfte, junger Freund. Wenn du einst wieder deine ursprüngliche Form erlangt hast, besuche mich nochmal. Ich werde dir dann wieder zur Seite stehen. Papier! Ja, das ist die Kamera. Ah, das ist jetzt. Kannst du da drauf kumpen? Ja, aber ich glaube, ich kann Sachen abschießen. Und dann kannst du es runterholen. Auch nicht. Einfach töten, Mensch. Oh fuck, was hat sie jetzt gesagt? Ich weiß es nicht, du hast gelesen. Observatorium. Ja, Observatorium, bla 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 bla. Ist der doof rein? Können wir das Herz nicht abnehmen? Schau, das sieht sich jetzt Herz. Ich weiß nicht. Ah, er will das Ding abschießen, Ballon! Nein! Nein, nein, nein! Ah! Oh, der sieht aus wie ein Zombie. Ich mache doch gar nichts Verbotenes, wirklich nicht. Okay. Ja, sag's so laut und jedem, der da vorbeikommt. Du machst sicher nichts Verbotenes. Ja, was hast du? Die große Fee erwähnte doch, dass der Sternengucker das Horrorkit kennt. Weil wir müssen herausfinden, wie wir im Observatorium gelangt können. Also, oh nein, die Zeit rückt ab, dir bleiben nicht mal mehr 3 Tage. Grenn doch nicht, wir schlafen ja nie. Ja, oh oh, oh oh. Ist das böse? Ansehen! Briefe hier reinwerfen. Katsching. Katsching! Drücke Start, um das Inventar zu öffnen und C, um einen Gegenstand auszuwählen. Vielen Dank für die Benutzung des Postservices. Katsching. Aber müssen wir nicht noch ein Ding runterlassen? Ich wollte noch das Herzteil wollen. Und das kannst du abschießen, nicht? Ja. Der eine ist immer am Abschießen. Ich kann mit ihm reden. Er gibt dir eine Münze oder so. Das habe ich gesagt, weißt du? Für das bin ich hier der Sidekick. Also, hast du gerade einen Ballon abgeschossen? Nicht übel für einen Deckelkerl. Wir Bomber haben ein Versteck, von dem aus man das Observatorium gelangt. Nein, ist gut, ich gasch ist. Mir brauchst du ja nicht. Du brauchst einen Code, um reinzukommen. Vielleicht verrate ich ihn dir ja. Aber glaub ja nicht, dass das so einfach ist. Zuerst musst du einen Test bestehen. Ja. Ja, oh. Wir sind bereit. Aufstellung, Junge! Oh, oh. Also. Wenn du bis morgen früh alle 5 von uns findest, verrate ich dir den Code. Kann's losgehen. Säcke sind noch fort, wenigstens. Einer bleibt dort hocken. Okay, musst du die alle auf dieser Map suchen? Ja, ich sehe einen, dort hinten dran, dort hinten dran. Nein, nein, schnell, nimm den Säckchen. Schnell, schnell. Du musst ihn abschlagen. Du musst noch mit ihm reden. Kämpfen. Wo ist er jetzt her? Da? Ja. Alter! Alter, Kamerasteuerung, ja geil. Ja, wo ist er? Rechts, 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 rechts. Oh, das ist... Kannst du nicht anvisieren irgendwie? Weißt du mit Z, dass du immer auf ihn fokussiert bist. Oh, warum bloß müssen wir weiterhin dämlichen Spiele diese kleinen Sachen. Aber was soll's, lass sie uns rasch finden, damit wir das hier hinter uns bringen können. Alter, 8 Minuten. Ah! Du musst sie abschießen. Oh, du hast mich gefangen, jetzt sind wir nur noch vier. Ja, aber irgendwann haben wir keine Energie mehr. Wir müssen so sonst können treffen. Also. Also hier ist keiner Ist mehr. sicher auf jedem Ding einer. Wie sehen uns fünf, hä? Ja. In jedem Süd. Aber schau, es ist geil, dass wir Karten haben, hä? Ich höre schon einen. Ah, was ist echt das? Ist gut, das nächste Mal springen wir etwas in HD. Ist gut, weil meine Augen tun schon irgendwie komisch. Alter! Was? Was hat der für ein Problem? Da oben drauf. Oh. Der Scheiß gehört ja. Sie haben nicht alle auf einem Teil. Nein. Ich hasse Versteckspiele. Ich weiß halt nicht, ob sie auch drinnen können sein Nein, ich glaube, das ist ja nicht. Ah, der oben drauf auf dem Dach, dort haben wir schon mal hoch mögen. Kannst du auch einfach so runterschiessen? Ah. Also, du hast ihn getroffen, oder nicht? Aber nicht. Auch nicht, du. Und let's go! Oh. Du musst zuerst zurückhalten. Ja, drück halten! Und dann hittest du ihn durch die Luft hin. Hing nachher, schnell, schnell, schnell. Ah, es längt in dem Fall, wenn du nachklickst. Es sind nur noch drei übrig. Die Töne sind so unglaublich gut. Ja, da ist noch einer. Ah, jetzt wissen wir schon, wo der Eingang ist. Ja, wir müssen zuerst ins Sicherfinger, aber wir wissen jetzt, wo der Eingang ist. Der ist dort oben rechts. Geil! Oh, ist das einer? Der Sicher ist mit dem... Oh, fuck, das Oh. Du darfst doch nicht zu viel hitten, aber hast du gesehen, wie der geblühtet hat? Unglaublich, du. Ja, hit ihn. Nein, musst du glaub ich anreden einfach. Ja, du hast nicht getroffen. Du musst ihn glaub ich einfach anreden. Ja, lass mich sagen, es sind nur noch Nur zwei. zwei. Aber jetzt waren hier auf dieser Map zwei gewesen, hä? Ja, aber ich glaube, das sind im anderen Ort vielleicht auch noch. Ja. Also sicher an anderen Orten noch. Nein, das ist wieder der Köter. Ja, gang einfach. Ich glaube, ja, ist sicher dann noch einer. Wo sind wir jetzt noch? Ah, die tanzen! Also hier sind einfach nicht. Oh, doch, der Danny. Dumme Sieg! Weiter, der gemacht, ey! Jetzt müssen wir den mit dem roten Kopf, der ist sicher auch schwierig. Ja, das ist sicher wohl behindert am Arsch von Ja. Oder einfach können weit oben oder können blöd zum Erreichen. Oder unerreichbar. Mama, erreichbar ist er sicher, aber nicht ohne Hacks. Müssen gut schauen. Warte einen Moment noch. Können wir auch so fliegen? Ah, das ist sicher ein Händler. Dies ist Privateigentum. Versuch nicht hier in meiner Abwesenheit irgendwelchen Unfug zu treiben. Ja, ruhig. Das sind wir ja nicht wollen! Wo ist echt der Rotköpfler? Mhm. Da ist immer noch da. Ah, da passiert die anderen. Drei im riesen Kreis. Sind wir unten links schon mal rein? Nein, noch nicht. Dort, wo wir die Fee gefunden haben, ist doch das, oder nicht? Unsere Orientierungssinn musst du auch gleich von... Ja, so. Ich könnte eben auch noch sein. Wie lange haben wir noch Zeit? Ich weiß gar nicht wissen. Ja, ist nicht, ja, 8 Minuten, das haben wir gehabt. Schau, hier ist doch noch einer. Oder nicht? Mr. Fresh. Ah, hallo. Da ist niemand. Nein, das ist Nein, sicher ist nicht nicht. da. Nein, das ist nicht. Der muss ja draussen sein. Stell dir vor, wäre irgendwo drinnen. Ja, das wär schön. Sie waren alle auch draussen gewesen. Wo sind wir denn noch nicht gewesen? Oder noch nicht durchgelaufen? Oben drauf an einem Ort. Ja, da ist der wieder. Ja, das Sommerring. Stell dir vor, wie das in die Beine würde gehen. Die ganze Zeit so. Richtig tief. Aber vielleicht ist der letzte wieder oben, weißt du. Ah, hier, warte, schau mal in die Mitte. Nein, in die Mitte. Mitte vom. Ich glaube, das hilft nichts. Fuck, nein. Wir haben so verloren. Ja, das ist gut geschafft. Er war sicher ja oben drauf irgendwo gewesen, weißt du. Schau mal auf jetzt. Kannst du raufschauen? Hier auf dem Ding, dem Holzpflunken. Wir müssen auch noch mal machen einfach. Ja, Der andere müssen aber jetzt warten, bis es Tag ist, weil die Nacht ist wieder. Schon? Das ist ja hure mühsam. Was machen wir denn während dieser Zeit? Schwert organisieren. Können wir nicht, wir haben Schwert. Alter, das ist ja auch hure gross, das Scheißspiel. He? Ah, du darfst mal um 10 Uhr. Alter, das ist doch so mühsam. Das ist ja schon cool so, aber. Ah. Wir wissen den Code, oder? Der Code ist Sahneschnittchen. So nur ich googeln. Kotsachen. Soll ich googeln? Nein, das wäre Hex, oder? Ja klar, wenn ich jetzt gestummt hätte, wäre es gewusst. Ich glaube, er kann, du bekommst nicht gar, also weißt du, ich glaube, es würde auch nicht, wenn du jetzt einfach würdest eingeben würde es auch nicht stimmen. Doch, das wird stimmen. Schon? Sie können die Kodierung nicht ändern. Es rennt sogar! Was? Darum braucht man beim Nintendo 64 ein Streaming-Dingsbums. Residenz des Bürgermeisters. Ey, eine Grafikkarte. Das wird Nintendo 64. Oh ja, schon wieder. Oh, was ich. Ah, jetzt ist er am Fliegen. Kann ich den auch abschießen? Das wäre geil. Oh. Der gefällt dir, der Tringel. Der kommt, glaube ich, auch fast immer. Oh, kommt der Mais vor? Nicht, hä? Der kommt erst ab jetzt vor. Weil er kommt dann in der anderen auch immer vor. Oder kann ich jetzt schon anfangen? Weißt du, mit dem Aha, Spiel, so, dass ja. wir mehr Zeit haben. Was hat denn er gesagt? Dass wir echt nur bis zur Dämmerung Zeit haben. Ich dachte, du wärst besser drauf, aber du bist auch nur ein Weichei. Willst du nochmal? Ja, na jetzt sind wir gut, vielleicht länger Dankeschön, Zeit. Jungs. Also wissen wir, jetzt wissen wir, wo alle anderen sind, oder? Ungefähr. Aber es ist jetzt immer noch bis morgen früh. Eben ja! Alter, Ich, vorhin wir hätten es in 8 Minuten oder so sollen schaffen. Kollege. 7 Minuten. In 7 Minuten. Ja, mal, das wäre schon möglich gewesen. Wenn wir den anderen einfach hätten gefunden. Schlange, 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 Schlange. Ja, treibt nicht noch Alter, wie packt auch mal. Das Problem ist, darum, ich kann abschießen. Und der Kann ich nicht mehr laufen. Gerade in die Fresse. Bravo Lars! Also, ein Pro! Ja, die anderen zwei sind dort drin. Hier, du da Hotti. Oh nein. Genau so, A, B ist Schiessen, A ist Drehen und Joystick ist Joystick. Oben schneiden und dann rennen halt oben drauf. Ja, komm her! Du einfach nicht zuschlagen. B drücken, zielen. Mitte vom Bildschirm ist es der, musst höher. Oh. Also, der Bowler. Du musst höher. Ja, so halten. Ich drücke etwas falsch. Hä? Was muss ich andrücken? Oder B? Ah, ich Ah, kann du nicht. hast den. Du musst einfach hineinlaufen. Dort ist da noch einer. Schon? Oder drauf. Oh ja, dann nehme ich als letztes. Ich muss zuerst noch den anderen suchen. Sommerring, was machst du? Hier ist wirklich nichts, hä? Nein. Die hinteren kommen noch. Oh, sind wir hier oben drauf auch schon? Können wir, glaube ich, nicht. Aha, ja. Hier ist, was ist hier? Ah, da ist der Ding, da ist nichts. Einmal? Ich habe den anderen gefunden, aber vielleicht ist hier drum noch einer. Wieso laufe ich manchmal so langsam? Der suchen geht oder so. Warte, nein, da ist die Fährstadt. Die Fährquelle. Das ist schon verdammt gut gemerkt. Das ist komisch, wenn du eben nicht spielst, bist du so ein bisschen, schon drin, aber nicht so, weißt du, so gut, dass du alles auswendig weißt. Irgendwie. Oh, sorry. Let's go. Ich habe keine Ahnung, wo er ist, aber weisst, was ist? Ich gehe mal auf den Tisch. Wo ist einer oben drauf? Wenn du hier drauf gehst, zuerst unter denen. Ich kann hier Dort drauf. links vorne. Wie kann ich rumschauen? Hoch. Ah, dort. Ah, ja! Und fliegen tue ich wie? Fliegen tue ich wie? Draussen bleiben? Und dann angedrückt behalten, genau. Bin ich dran? Ah, er ist schon dran. Ja. Als ob er hätte durch können, ich wäre so am Arsch gewesen. Er ist da innen! Was Er hat sich der? dort tief versteckt. Nein, er ist dort hergelaufen. Nein, er ist hergelaufen. Er hat sich nicht drin versteckt. Alter, da kann er ja allem drin sein. In jeder Kiste. Ja. Ja, es hat nicht so viele Kisten. Also jetzt sind wir nur noch zwei. Wo ist der andere? Wie haben wir den letztes Mal gefunden? Es fehlt nur noch einer. Nein. Oder schon? Ich meine, es fehlen noch zwei. Da oben ist noch einer. Aber dann fehlt noch einer. Da vorne, da ist einer noch. Dann fehlt der letzte einfach noch. Das ist irgendwie noch anders. Ja, es fehlt noch einer. Wo ist dieser eine? Das ist der mit dem roten Käppli, der versteckt sich sicher irgendwo oben drauf. Wo könnte der noch sein, meine Damen und Herren? Kein Plan. Ja, wirklich kein Plan. Er muss ja draussen sein. Kann man komplett lösen. Ah! Oh. Hier bin ich aber schon gewesen. Oh, es wird Nacht. Wie lange habe ich Zeit? Ja, noch bis zum Morgen. Ah, bis zum Morgen. Ja, blöde Frage, der weiße Punkt da unten kann nicht, gell? Irgendwo hat es einen weißen Punkt auf der Nacht. Nein, der weiße Punkt ist, glaube ich, der Eingang, wo man rein kann. Oder Ja, hier die schon sind einer. rot geworden. Aber, aha. Ah, da meinst du den, der ganz unten rechts ist. Merci, Flo. Ja, vielleicht, ich weiß nicht. Oh, Siehst du den? Ja. Der dort, oder? Der geht unter dem Rot jetzt, gerade, oder? Sind denn die vorgegangen, vorhin, wo wir sie gefunden Ich haben? weiss nicht. Aber ich muss hier rein, dass ich da in den Raum Ja. komme. Der geht dazu, oder? Ja. Andere blöde Frage. Geht der Gletscher zurück mit dem vierten Tag? Keine Ahnung, welcher Glitch? Es gibt eben Du müsstest um Mitternacht, also genau um Mitternacht, Komm mal müsstest du schnell eins das für eins da. Horoskop durchschauen und dann sollte schon vierter Tag sein. Und wollt ihr etwas sagen oder soll ich es Nein, ich mache etwas Oh, schon Foto. da, Schreib zwei drauf, Livestream. Warte nochmal. Ja, ist gut. Ist das gut? Ist super. Sehr. Okay. Wo bin ich da? Weißt du, Ja, du bist im Schussladen, Vom aber. zweiten auf den dritten Tag, glaube ich, genau um Mitternacht durch das Teleskop den Mond anschaust, hast du, glaube ich, anscheinend einen Tag mehr Zeit. Ja, für das sollten wir einfach mal die Hure Gaben finden, dass wir den Gott können wissen, dass wir. Ja, wir sind, glaube ich, noch lange mit dort. Aber irgendwann muss der letzte Golf noch sein. Du holst schnell, du holst schnell. Ja. Aufdrücken. Ja, fuck. Er ist schon vorbei. Bist du schon wieder am Anfang gewesen, weißt du, dort, wo wir gestartet sind, für sie zu suchen? Weil vielleicht ist er der. Aber meinst du dort, wo? Vielleicht ist er wieder Ja, vielleicht bei ist er ihnen. der erste gekommen, wo wir alle anderen gefunden haben. Das die wäre ja können nicht hier, kaputt das wäre ja machen. hier. Mensch, läuft das so langsam. Also müssen wir echt am anderen Seite blöd hure Abschussrampe brauchen, dass wir dorthin kommen. Weißt du, was ich meine? Wo ist denn das, wo wir durch können? Ist das hier? Es ist überall, wo wir durch können. Nein, weißt du, wo das Gras ist, wo ist das oben oder unten? Ja, gerade dort, weißt du? Ich meine, das dort. Das dort Gras. Da. Muss ich ihm eine Deckelblume geben? Oh. Hier. Nein, du musst ihm ein Dings geben, einen Mondstein. Hallo. Was bist du? Was hast du gesagt? Er, der heilige Schwert führt, möge die Zeichen eines Anwenders seit Hintergrund. Ah, das ist der. Ah, das ist der Eule. Bin ich jetzt falsch? Nein, jetzt bin ich falsch. Oh, wir nehmen so viel Zeit, Alter, wir schaffen doch das nie. Vor allem ich, mit dieser Steuerung, ich bin doch schlecht. La, la, la. La, la. Das ist zum Huren artig. Wenn du darum hier bist, sehe ich hier nur. Ah, fuck, jetzt bist du weitergegangen. Sehe ich nur einen Punkt, was wir noch. Jetzt noch. Ah, der ist schon fort jetzt bei uns, ja. Vorhin hat es darum immer nur einen Punkt, der auf dem Weg angezeigt wird. Und im Aber sie anderen sind alle hier. Aber der andere ist nicht hier, ausser der wäre dort hinten dran. Nein, ist nicht dort hinten dran. Oh. Ist in diesem Loch hin? Was war in diesem Loch hin gewesen vorher? Das hure Spiel, gell? Ich gehe jetzt über zum Herzteil. Oh, du kannst gar nicht so weit fliegen. Ich habe ihn! ich den einfach nicht genommen am Anfang? Welcher? Der hier. Der, der hier drin war, haben wir am Anfang nicht genommen. Irgend aus einem Grund. Wir haben auch schon hier angefangen, oder? Aber du bist auch direkt rausgelaufen. Ja. Wieso hat das niemand im Chat geschrieben? Hallo? Ich weiß nicht, wieso sie zu meinem Schritt reden, wenn ich. Die kann aber ich werde ihn auch, aber nur einmal sagen, also pass auf. Bist du bereit? Ja. Bist du bereit? Ja. Eins, zwei, drei. Komm 1, schon! 4, 2. Aha. 1, 4, 2, 5, 3. Okay, willst du ein Foto machen? 14, 25, 3. 14, 253. Du nicht? 14, 25, 3, 14. Nein, ich werde zum anderen Ort oder so. Wäre gerne gegangen, hier links. Left! Tout droit! I can speak so good something. I don't English. know. English. Englisch. Er da oben rechts. Und dann steht da oben Doppel. 1, 4, 2, 8, ich weiss es nicht mehr. 14, 25, 3. Hallo! 1, 4, 2, 5, 3. Nein, Sebu! Ja, jetzt können wir nochmal alles. Sebu! Ja, zum Observatorium. Also. 14, nein, 14, nein, 1, 4. Ah, das ist schon alles eins. 4. Nicht 5. Ja, es ist schlimm. 2, 5, 3. Oh, das stimmt, du kannst den Code. Das heißt, du bist ein. Mitglied der Elite. Es gibt BM. jede Menge cooles Zeugs im Haus dieses Sternentypen. Oh, und es leben die Bruderschaft der Bomber. Aha. So. Ja. Ich mache am Boden noch so Streifen, so Burnouts. Richtig nice. Ja. Egal, was für Punkte. Komm mal. Ich bin einfach eine Bremsspur. Ich glaube, wir haben sie. Ah, ich kann auf Wasser gumpen. Oder was hat? Ja. Was tropft da so? Ah, aber nur, hä? Oh shit, oh shit, oh shit. Und dann sterbe ich auch, oder nicht? Denkst du nicht? Ich werde es nicht ausprobieren. Oh. Wie kann ich anvisieren? Hier. Und nachher schießen mit was? Mit B. Blasattacke! Genau, dann, wo er sich dreht. Das war blöd gewesen. Ja, eigentlich schon, ich hab einfach losgelassen. Aber ich mal schauen, ob ich es da durchschaffe. Ja. Vorsichtig, meine Damen und Herren, vorsichtig und zack. Ich muss zuerst den Ballon abschießen, oder nicht? Aber schon. Aber schau, manchmal läuft er einfach langsam. Entweder bin ich dumm oder einfach. Ufe, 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 ufe. Ah, ich kann nicht. Du darfst nicht so viel. Zu viel Luft ist nicht gut. Ja! Alter, wie das verschätzt. Ufe, ufe, ufe. Tak, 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 Du läufst schon wie ein Besoffener. hä? tak. Hi, hi. Alter! Observatorium! Jetzt berichtet der neue Tag. Erkennst du etwas? Das ist ein Typ oder irgendetwas? Was ist das? Das ist die Vogelscheuche. Aus dem. Also. Aus dem. Okay. Yo, hey, Baby, ja, was ja. Oh, oh, yeah, baby. Ho, ho, ho. Ich bin eine wandelnde Vogelscheuche, genau. Auf der Suche nach Musik. Schöne Musik. Die Zeit wird wie Im Flug vergehen. Wenn du mit mir tanzt. Ja, komm, ich tanze mit dir, komm. Ah, ja, stimmt. Dann lass uns die Zeit vergessen und bis zur Dämmerung tanzen. Nein, wollen wir nicht. Wollen wir tanzen? Nein. Schade, ich hatte mich gefreut, aber Ah, so kannst du einen Zeitsprung machen, blöd gesagt. Also einfach wie warten. Ach übrigens, ich kenne ein geheimnisvolles Lied, mit dem du den Fluss der Zeit manipulieren kannst. Ja, bitte. Möchtest du etwas darüber erfahren? Ja, bitte. Oh yeah, hör mir gut zu. Spielst du dieses Lied rückwärts, so kannst du den Fluss der Zeit verlangsamen. Aber dann hast du mehr als 3 Tage Zeit für. Spielst du jedoch jede Note zweimal hintereinander, so kannst du im Nu einen halben Tag verstreichen lassen. Wie klingt das? Ist doch sehr lieb. Interessant. Oder? Interessant. Aber ich glaube, von dir würde mir dieser Song gefallen, Baby. Wenn du Lust hast, dann Baby. spiel doch einen für mich. Ja. Aber ich habe leider keine Flöte. Ja. Das ist immer so mühsam. Dämmerung des letzten Tages. Es verbleiben 24 Stunden. Aber wir sind hier, schau. Wir sind hier. Wir haben es geschafft, oder was müssen wir noch machen? Innerhalb von... Im Ja, Maske du musst zurückbringen? zuerst da hochgehen. Und dann musst du mit dem huren Heini vom Leuchtturm reden. Hallo Leute. Höchstwahrscheinlich. Warte, warte, geh da zuerst links. Nein, links war nichts gewesen. Ich habe es auch nicht gesehen. Oh. Ich glaube, dort wäre der Typ gewesen zum Reden. Ah. Alter, direkte Epilepsie, du letzter Tag. Ja, aber darum müssen wir ein bisschen vorwärts machen, Rudi. Ich bin unterwegs. Wie ein Speckfried. Da hinten ist er auch nicht, hä? Ich glaube, er ist der. Ja, du hast recht gehabt. Und er ist echt im Okay, ich gehe, du brauchst mich nicht mehr. Hallo? Bist du das? Ah, hier ist er ja! Das ist ein Stück Mondgestein. Es ist erst kürzlich vom Himmel gefallen. Oh, Da. oh! Da es scheint, als würde dieser Stein aus dem Auge des Mondes fallen, nenne ich sie Mondtränen. Es sind sehr wertvolle Steine, die bei vielen Stadtbewohnern hoch im Wert stehen. Ja, wir reden auch mit dir, oder? Oh, Sieh an, welch ein merkwürdiger Geselle kommt er hat da mir zuerst in mein erklärt, Haus. was ein Sternstein ist und jetzt auf einmal, oh, was ist das für einer? Bis ein neuer Freund der Bomberbande. Auf jeden Fall erscheinen deine Manieren wesentlich besser zu sein als die von diesem Rabauken! Rabauken, der zuletzt hier war. Ein richtiger Rabauk. Hornf, Hormf, Hormf. Dieser ungezogene Unruhestifter hat gesagt, er würde meine Instrumente zerstören. Er sagt, er würde meine Mondträne stehlen. Ich konnte ihn nicht aufhalten. Jetzt ist er wohl in der Nähe des Uhrturms und Uhrturms. sorgt dort für Unruhe. Okay, richtiger Zungenbrecher. Willst du mal einen Blick durch mein Teleskop werfen? Ja. Klar. Oh. Zoomen. Ah. Oh! Oh! Da ist er ja! Oh, hallo Mond. Wir sind tot. Drückst du etwas? Nein, ich mache nichts. Ich mache gar nichts. Das ist alles automatisch. Der Mond wird uns zerstören. Aber er hat ein herziges Lächeln. Wir müssen jetzt den Mondstein nehmen und dann was? Dann dem anderen auch ins Ding bringen und dann können wir jetzt hier eine super Blume hoch zum. Zum Turm, ja. Ja. Ich denke auch, dass es so wird gehen. Jetzt gehen wir hier raus und dann machen wir Speedrun-mässig. Nehmen wir sie doch Richtig einfach. Speedrun-mässig, hä? Ja, Mama, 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 Ja, du musst ins Mama. Haus wieder zurück. Weisst du, wie mühsam das alles zurückzulaufen? Es muss einen anderen Weg geben. Okay, es gibt keinen anderen Weg. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Ja. So, schau schon, jetzt ist der gedacht. Oh nein, es ist nicht 8. Wann ist denn fertig 8? Am nächsten Tag. Es ist erst 8 Uhr morgen. Es ist noch nicht Eben. Abend. Ja, es ist noch nicht Abend. Aber Renn es ist der letzte nicht um. Tag. Ja, ich weiss. es ist der letzte Tag. Traurig letzt. Traurig letzt, traurig letzt, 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 Warte, letzt. das ist Pause. Pause. Drücken. Oh, ich bin jetzt gerade im Wasser. Rechts. R. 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 Monster ausrüsten. Ausrüsten. Rechts oder links oder unten oder Ich will das gerne gehen. Ah, hier kann ich stehen. Also, wenn ich jetzt stehe, ist alles vorbei. He? Ja. Up. Up. Und up. Eine Legende. Oh. Ich hab Angst gehabt, ich hab nicht gewusst, dass da noch Wasser kommt. Wieso kann ich nicht schneller? Wieso kann ich nicht schneller? Also jetzt aus diesem traurigen Deckel. Wo ist der? Hilf mir. Links. Gerade. Rechts. Also rechts vom Hütchen durch. Ja, okay. Es ist noch nie ein Briefträger gekommen, jetzt kommt er. Und Rechts. jetzt? Gerade, sorry. Links. Also der gerade. Also rechts. Der, einfach dem huren Briefträger nachher da. Okay. Und dann musst du schräg rechts führen zu dem huren Schräg Deckel. rechts, schräg rechts. Also höre ich ihn nehme schon. es an, ich weiss es nicht. Rechts. Ja, Der links, gerade, Ja, ich höre gerade, ihn gerade, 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 rechts, Hier. gerade. Hier, Dem Tränen geben. ja, hier. Essen. Ah, diese Stein, du musst ihn mir geben. Ich biete dir sogar meine Pflanzen hier an, inklusive Deckelblumen. Na, wie wär's? So. Danke vielmals, danke vielmals. Jetzt habe ich das perfekte Souvenir für meine Frau. Oh, Es ist lange her. Lange Ihre Augen Zeit her, ganz dass sich ihre Augen am Glanz eines so kostbaren Juwels erfreuten durften. Die Urkunde für diesen Platz soll bei allen Deckels hoch im Kurs stehen, aber das weißt du sicherlich schon. Wenn du sie nicht mehr brauchst, kannst du sie jederzeit verkaufen. Und tschüss. Ich möchte das so können. Können wir jetzt das so? Das ist gut ausgezügelt. Ja. Er hat uns jetzt die vermietet, vielleicht ist Ja, das dort auf dem Glockenturm oben ist er auch. Ja, also ich nehme nicht auch an. Ja, er ist dort. Er ist dort den Mond anziehen. Und so, Hucka, Hucka, Hacka, Hacka, Mond, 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 Also, Hucka, Hacka. los, gang wieder rein und spring dich durch. Ja. Ab! Abtauchen! Und ab! Drück behalten, loslassen. Und dann erst wieder drücken, da runter willst. Ja, woher denn? Ich weiss es auch nicht, es war nur so eine Idee gewesen. Ah. Auf einmal das Herzteil nehmen, dann kannst du auch dort rein. Ah. Diese Tür zum Uhrturm öffnet sich nur einmal im Jahr und zwar um Mitternacht im Vorabend des Karnevals. Wir müssen bis um 12 Uhr hier warten. Wir haben doch ein Lied, oder Nein, noch nicht. Wir haben noch keine Ocarina, Rudi. Alter Scheißhund. Ganz ehrlich. Wieso? Was machen? Hey, ich... Wo kann ich denn sonst her? Eben dort. Müssen wir jetzt echt warten, oder was? Ja. Ja, auf was? Am 12 Uhr am Vorabend vom Karneval. Und dann können wir in den Turm machen. Und dann kommen wir in den Turm rein, ja. Ja, okay. Warte. Warte schnell. Warte, was willst Ich will noch einmal lesen, was es genau sagt, das blöde Ding. du? Okay, warte. Ja, ich glaube. Okay. Oh. Schau Wir mal werden hoch mit, sterben, ja. hoch mit dem gelben Wir werden Hochknopf. sterben. Das ist falsch. Hallo Mond. Er hat eine coole Nase. Eine richtige Töbelnase. Ah, der war um 12 Uhr Mittag gewesen. Oder ist es vom Vorabend vom. Ah, Ich weiss wirklich nicht, was wir sonst noch müssen machen müssen. Wir machen das Sommer. Ja, kannst du schon machen, das wir machen. Wir können um 11:30 noch in die Schule gehen. Was sind denn das für... Kann ich dort rauf vielleicht? Weil dort sind so... Siehst du auf der Map, siehst du so Zeichen? Jo. Oh, du hast eine Riesentruhe! Das wird sicher länger. Mensch. Ist dort eine Truhe? Aber Da ich ist eine kann... grosse Truhe drauf. Der da, oder? Dort auch. Aha. Ja, probier. Aber es wird schon langsam Nacht. Aber es ist der letzte Tag, oder? Ja, Ist der am letzten Tag Karneval? ich weiß es nicht. Muss ja fast, sonst wären wir am Arsch. Hab doch deine scheiß Fritteuse! Ich bin im Wasser, ich bin tot. Ich bin... Aber wenigstens nimmt er mir keine Leben. Nee, gang doch einfach! Ich muss rauf, ich muss rauf, ich muss rauf. Sie öffnet sich. Ist 12. Nacht des letzten Tages, es verbleiben 12 Stunden. Ja? Was ist? Nein, 12. Warte schon. Lauf vor die Tür her. Oder ist es erst um 12 Uhr? Weil jetzt ist es drum 5:30. Also hier ist nichts offen, hä? Weisst du, wenn du nicht willst, dass die Hure Fee schnurrt, dann schnurrt sie. Wenn du willst, dass sie etwas sagt, was du noch nicht mehr weisst, weil du es vergiesst hast. Es langt einfach grad nicht. Ja, was will man? Ja, wir müssen einfach. Oh, es ist schon 8 jetzt. Es geht hure schnell. Hä? Ich weiss nicht, wenn wir einfach da warten, das muss Safety first sein. Keine Ahnung. Aber vielleicht muss ich auch unterreichen. Nein, Mal. nein. Ja, so, kannst du schon probieren. Ich weiß nicht mal unter. Weißt du, ich muss mal schauen, was überhaupt drin ist, weißt Ist nicht dort, da sind wir rausgekommen. Da ist der Händler. Aha. Der Händler ist du? da. Ah ja, der ist ja gut. Der ist ja gut. Aber wir müssen doch noch seine scheiß Dinge haben. Seine Bevor Maske? 12 Uhr wird, ja. Ja, für das müssen wir eben zu diesem blöden Kid. Ja, vielleicht kann ich irgendwie drauf bleiben. Es läuft wirklich nicht dort drauf. Aber. Ja, ich keine Ahnung. Tut mir leid. Ja, sie öffnet sich. Was? Um 12 Uhr. Aha, In 2 Stunden. in 2 Stunden. Also, die Sonne ist immer 1 Stunde, oder was? Das, was ist darum Stunde umgeht. Und der Mond oder das rote Sümmeli ist immer der Tag oder Nacht. Ja, ah, okay. Wie auf das so darum umgeht, ist immer 1 Stunde. Gut, jetzt ist die 11. Oh. Ich glaube, jetzt schauen wir mal auf, ist gut. Ah! Oh mein Gott, er ist schon bei da! Also, ich glaube, in 3/4 Stunde musst du reingehen. Glaube ich. Und dann hast du nicht mehr viel Zeit, nur noch 6 Stunden. Ich weiss nicht, ob wir jetzt echt Zeit vergeuden im Fall. Keine Ahnung. Ja, aber was sollen wir machen? Wir kommen ja nicht durch, wenn die Türen offen Ja, ich weiss, wir haben alles richtig gemacht, oder? Wir haben ihm Tränen gegeben, er hat uns das gegeben, dass wir hier hoch können, oder? Vielleicht hätte man das viel schneller sollen schaffen sollen. Ui, ist Ja, wirklich aber wir haben ja bei den Kindern einfach verkackt. Das ist ja so. Jetzt soll es aufgehen. Oder wir sterben. Der Mond ist jetzt drunter. Ja, wir haben es wirklich geschafft. Ja, wir müssen so, ich weiß nicht wie. Ja, Wir ich stehen jetzt schon da. Ich hoffe es auch noch. Weißt du, wir hätten einfach bis jetzt, wenn wir es jetzt noch nicht geschafft hätten, hätten wir bis jetzt hierher müssen. Oh, Also, jetzt Scheiße. musst du hoch, komm. Ja, er läuft nicht. Zögere jetzt nicht, sieh doch, du kannst jetzt hier hinaufgehen! Wir müssen jetzt noch gegen das Horror kämpfen. Willst du wieder mal spielen? Kann schon, ja. Das ist intensiv. Sehr intensiv. Schwester! Atael, wir haben euch gesucht. Hey Horkid, wie wär's, wenn du diese Maske jetzt zurückgeben würdest? Ja, Mann! Hörst du mir überhaupt zu? Kaputt! Sümpfe, Berge, Ozean, Canyon, rasch, die vier, die dort gefangen sind, bring sie her. Ah! Du sprichst nur, wenn ich es dir sage, törichte Fee. Nein, lass meinen Bruder in Frieden. Horror Kid, glaubst du wirklich, wir wollen jetzt noch deine Freunde sein? Nun, was auch immer. Selbst wenn sie jetzt noch kommen würden, könnten sie mit mir nicht mehr fertig werden. Hehe. Seht nach oben. Versucht doch, das Unabwendbare zu verhindern. Alter, das ist doch Kinderschock. Nassenzahn! Attacke! Ah, 5 Stunden. Ja! Nimm sie! Du hast so das einzige Richtige gemacht. Schnell, schnell. Du hast ja auch in der Zeit wieder erlangt. Prinzessin Zelda hat dir einst dieses wertvolle Instrument übergeben. Überreich, platziere sie auf C und drücke A und C, um dem Artefakt magische Töne zu entlocken. Drücke B, um dein Flötenspiel zu unterbrechen. Plötzlich kehrt die Erinnerung an Prinzessin Zelda in deinem Bewusstsein zurück. Ja! La, la, So tatsächlich vorher Ruhe zu verlassen. Sorry. Ja, ist schon. Sie hat spitze Ohren. Auch wenn wir uns erst seit kurzem kennen, kommt es mir vor, als würde unsere Freundschaft schon eine Ewigkeit währen. Ja. Unsere gemeinsamen Tage in Hyrule sind unvergesslich. Mein Herz sagt mir, dass der Tag kommen wird, an dem wir uns wiedersehen werden. Bis zu diesem Tag nimm dies an dich. So. Das ist lieb von euch, du. Ich bete, dass deine Reise eine sichere sein wird. Falls dir etwas zustößt, dann erinnere dich an dieses Lied. Was geht nicht weiter? Du musst jetzt einfach spielen. Ist ja verdammt wenig spielen. Schaffst du das? Easy aus dem FF. Hä? Ja. Du erinnerst dich an die Hymne der Zeit. Die Melodie, die am Rande deiner Erinnerung nachklingt, ist ein Lied voller Erinnerungen an Prinzessin Zelda. Die Göttin der Zeit wacht über dich. Wenn du die Hymne der Zeit spielst, wird ihre Macht dir beistehen. Wo ist unsere Kappe? Ah, hinten dran. Wach auf, du sollst nicht in Erinnerungen schwelgen. Wir brauchen dich hier und jetzt. Diese alte Ocarina kann uns jetzt auch nicht mehr helfen. Doch. Ah, nicht. Sie verhindert Zu Hilfe, Göttin der Zeit, bitte hilf uns, wir brauchen mehr Zeit. Ah, Ah, wieso haben wir jetzt Ocarina? Huch, wo hast du denn dieses Instrument her? What the fuck? Ja! Es ist komisch, dass es so. Speichern und zur Dämmerung des ersten Tages zurückkehren. Jawohl! Ah! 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 So haben wir's. So haben wir's. Mach nochmal. Ist ja gut. Im Stuhl. Jedes Mal. Hat von neuem begonnen! Jetzt können wir immer wieder neu starten. Ja, genau, jetzt können wir immer wieder hier starten. Ja, dort ist auch nicht mehr so bedrohlich nach. Wir haben es jetzt durchgespielt, oder? Was hast du getan? Dieses Lied, dieses Instrument. Dieses Instrument. Warte. Das ist es, dein Instrument. Der Maskenhändler hat doch gesagt, dass er dich zurückverwandeln könnte, wenn du ihm den wertvollen Gegenstand bringst, der dir gestohlen wurde. Ja. Hast du das etwa schon wieder vergessen? Ich glaube, wir können jetzt ein Lied für die normale Form switchen. Switchen die Switch! Ja! Und dann können wir so richtig. Ah! Pass auf, der kannst du runterfallen. Hast du dein Kobold, dein edles Instrument abgenommen? Ja! Ah! Oh! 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 Du hast sie! Du hast sie! Du hast sie! Du Ja, oh, okay, von wo kommt Was jetzt das? Hör zu, bitte spiel dieses Lied nach, das ich vortragen werde. Präge es dir gut ein. Bist du bereit? Oh nein. Das ist so creepy, das Lied. Seit der Creepypasta. Nicht die Sprachnachricht raus. Was? Ja, nicht die Sprachnachricht. Alles in Ordnung. Ich habe es nur nicht erwartet, dass das passiert. Diese Melodie hilft gegen böse Magie und unruhige Geister, indem sie sie in Masken verbannt. Das sollte dir in Zukunft weiterhelfen. Ah! Sehr gut, zum Andenken an diesen Tag gebe ich dir diese Maske. Fürchte dich nicht, denn der Zauber ist in ihr versiegelt. Wenn du sie trägst, wenn du sie trägst, wo ist es? Ich sehe es nicht. Nimm die Maske wieder ab, um dich zurück zu verwandeln. Oder? Da kann man immer hin und her switchen. Die Dekoschale fiel von deinem Antlitz. Drücke Start und positioniere sie im Inventar auf C oder drücke C, um mit Hilfe dieser Maske in den Körper eines Deku zu schlüpfen. Drücke C, um dich wieder zurück zu verwandeln. Okay. Nun, ich habe mein Versprechen eingelöst. So. Jetzt ist es an dir, deinen Teil des Versprechens einzulösen. Was musst du jetzt machen? Ocarina geben? Sag bloß, meine Maske, du hast sie zurückbekommen, oder? Oh, schau! Oh, Alter, wir sind Tonga! tot. Was hast du mir angetan? Wenn du meine Maske da draußen zurücklässt, wird etwas Furchtbares passieren. Kollege. Darum gibt es Creepypastas um das Spiel. Diese Maske, die mir gestohlen wurde, es ist Majora's Mask. Ihr haftet einen Fluch an. Es wird erzählt, diese Maske war Bestandteil von Hexenritualen eines altertümlichen Stammes. Weiterhin wird berichtet, ein über- und feindseliger Schleier falle über denen, der die Maske trägt. Wenn man der Legende Glauben schenkt, war das Unglück, das durch Majora's Mask angerichtet wurde, so groß, Okay, die ganze Welt ist tot. genau, dass die Urväter sie aus Angst vor einer größeren Katastrophe in Finsternis versiegelten, um weiteren Missbrauch zu vereiteln. Doch der Stamm ging unter, also weiß niemand von der wahren Natur der Kräfte, die dieser Maske innewohnen. Aber ich spüre sie. Ich bin weit umhergewandert, um diese sagenumwogene Maske zu finden, und als ich sie besaß, spürte ich, wie sich ein düsteres Omen abzeichnete. Ich fühlte, wie das ein Entsetzen seine Hand nach meiner Seele ausstreckte. Doch jetzt hat dieser Kobold sie. Ich flehe dich an, du musst diese Maske bald wieder beschaffen oder etwas Schreckliches wird passieren. Ich flehe dich an, du musst es schaffen. Alter. Wirklich, wirst du das für mich tun? Ja, klar. Ich war mir sicher, dass du dich so entscheiden würdest. Wir uns gar. Ja. Mhm. Du schaffst das, du bist dieser Aufgabe gewachsen. Aha. Hab Vertrauen in deine Fähigkeiten, hab Vertrauen. Oh ja, wir können laden. Oh, wir können laden. Oh. Was können wir wieder kämpfen? Laden, 3, laden. Diese Maske! Das Horrorkit missbraucht die Macht der Maske, um all diese schrecklichen Dinge zu tun. Koste es, was es wolle, aber wir müssen das Schlimmste verhindern. Die Sümpfe, die Berge, der Ozean und der Kanin, was wollte Teil Uns damit sagen. Ich wette, er meint die vier Gebiete außerhalb der Stadt. Du findest sie im Norden, Süden, Osten und Westen. Aber was meint er mit die vier, die dort warten? Ich habe keine Ahnung. Wenn er nur rascher zum Punkt gekommen kommen würde. Du sollst einfach losziehen und es herausfinden. Geradewegs durch dieses Tor führt ein Pfad direkt in die Sümpfe. Aber Okay, ich wir will zuerst Ja, das machen wir kurz zuerst. schnell Mhm. zum Observatorium. Ja. Und ja? Und dann gehen wir dort der Vogelscheuche der Ocarina zeigen, dass wir das Lied für langsamer haben. Dann haben wir mehr Zeit. Für mehr Zeit, eben für langsamere Zeit. Das ist sehr wichtig. Sie hat den Code geändert. Auch, Oh! 4, 2, 5, 3. Hast du auch gewusst? Oder hat noch welche gewusst? Ich hab nicht gewusst. O, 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 E. Weißt du, gescheit, wenn wir es so machen? Dann stehen wir auf einmal verdammt Zeit. Vogelscheuche! Wo bist du? Oh, jetzt kannst du sicher schwimmen. Ja, aber ich will nicht. Du musst kumpen. Alter, wie krank ist das Spiel? Ab wann ist das Spiel? Ab 12? Also ab 11 steht 11 plus. Das ist noch krass. Steht Oh, fuck! Hab ich gar nicht. Ich will mich gar nicht mit dir abgeben. Sind jetzt Monster da unten? Ja, mit der die hure blöde Spinne oder? Aha, ja. Oh! Ist da etwa ein Ballon? Gerade ins Gesicht. Pa, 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 ple, be, be, pu, pi. Wir werden gar nie gross, hä? Nein. Wir werden immer ein Kind bleiben, auch, so wie es aussieht. Oh Baby, ein schönes Instrument. Spiel mir ein Lied vor, das du. Was, hat er dich jetzt umarmt? Fuck. Daddy. Also warte doch mal das. Oh Baby. Ah, Oh, ein Spiel. Was musst Jo, bla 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 bla, Suche nach Musik, ja, Zeit Zeit wird dir im im Flug Flug vergehen, vergehen, ja. wenn du ihr nicht tanzt. du? Wenn Yeah. du willst, dann wird Zeit für Nein! Ah, gut. Und du hast Nein gedrückt. Schade, ich hätte mich gefreut. Ach, übrigens, ich kenne ein geheimnisvolles Lied, mit dem du den Fluss der Zeit manipulieren kannst. Möchtest du etwas darüber hören? Ja! Oh yeah, hör mir gut zu. Spielst du dieses Lied rückwärts, so kannst du den Fluss der Zeit verlangsamen. Spielst du jedoch jede Note zweimal hintereinander, so kannst du im Nu einen halben Tag verstreichen lassen. Wie klingt das? Ist doch sehr interessant, oder? Aber ich glaube, von dir würde mir jeder Song gefallen, Baby. Wenn du Lust hast, dann spiel doch einen für mich. Ah, fuck, muss ich mit ihm pennen oder muss ich mit ihm? Was musst du mit dem Pennen? Was hast du jetzt? Ding! Wow, yeah, das gefällt mir, Baby. Das fährt mir ins Gebein, Baby. Habe ich Ich gar kenne keine ein Baby. geheimnisvolles Lied, mit dem du den Fluss der Zeit manipulieren kannst. Möchtest du etwas darüber erfahren? Er hat gar keine Beine. Ja. Er hat keine Beine. Es kann ihm nicht ins Gebein gehen. Klingt doch sehr interessant. Das Lied, das du für mich geschrieben hast, nochmal, dann werden wir uns wiedersehen. Bis bald. Baby. Könnte ich nicht einfach. Was hast du jetzt? Was hast du jetzt mit ihm gemacht? Wir haben, glaube ich, etwas gemacht, oder nicht? Was haben wir gemacht? Was haben wir bekommen? Nichts. Ja, wir haben jetzt den Huren zusammen das blöde Lied gespielt, damit wir ihn wieder können rufen können. Falls wir einen Fanghaken oder Enterhaken haben, kannst du den an ihn her schiessen. Ja. Weiss doch nicht. Aber weißt du, vielleicht ist jetzt das auch cool gewesen, dass wir das gemacht haben. Jetzt muss ich schwimmen. Oh, was für ein Schubfach. Jetzt muss ich schwimmen. Ein Und Fisch? ein Fisch. Ist doch der die? Was ist da hinten? Ist da hinten etwa ein Schatz? Ah, Gott! Hast du die nicht gesehen? Nein, Auf der Seite kannst du vielleicht durch. Du bist blöd. Blut. Blut. Nein, eine Wand, die man mit Bomben kann kaputt machen. Ah, ist das Blut? Ja. Ich habe noch nie so einen guten Versuch gesehen. Ah! Ah! Ah, ist nicht schmerzhaft gewesen, ja nicht Half-Life nur. Doch. Ja, also du hast ein Drittel verloren von deinem ganzen Leben. Hälfte. Ah ja, ist die Oder Hälfte, halb stimmt. von drei. Du hast die Hälfte verloren. Da ist der Rechner Meister. Also gehen wir nicht zurück. Ich habe nicht gesehen, dass du ein halbes Herz verloren hast. Ich habe nicht gedacht, dass es so ein Noob ist. Du hast jetzt. Das ist noch... Hey, du hast den Test noch nicht bestanden. Woher weißt du aus deinem geheimen Code? Nur die Bombe kennt den Code. Woher kennst du ihn? Hör mir mal zu. Du bist ziemlich gut drauf. Du hast einen Code rausgefunden, den nur wir kennen. Das ist klasse. Das mach ich. Wie heißt du, Kleiner? Hä? Zorro. Also, lass, also gut. Das Horror-Kit hat unsere Regeln gebrochen, indem es nur noch Unfug treibt. Ich mache Zorro zu einem Mitglied der Bomber. Dies ist das Notizbuch der Bomber. Es beinhaltet unsere Regeln. Lerne es auswendig. Als ob ich das Buch habe. Du hast das Notizbuch der Bomber erhalten. In diesem Buch sind die Tagespläne einzelner Personen verzeichnet. Drücke Start, um den Statusbildschirm aufzunehmen, markiere das Notizbuch und drücke A, um die Einträge zu lesen. Erstens finde Menschen in Not und füge ihre Namen und Bilder ein. Es ist nur Platz für 20 Leute. Versprich ihnen zu helfen, vermerke Versprechen mit Aufklebern, halte den Versprechen immer ein. Hast du ein Problem gelöst, erhältst du zur Belohnung einen Jubelaufkleber. Er bleibt in deinem Buch. Entferne keinen Aufkleber. Sie helfen dir, dich an die Sorgen der Leute zu erinnern, bis jeder glücklich ist. Vergiss nie diese Regeln. Taya sagt dem Horror-Kit, dass wir es rauswerfen. Es hat sich wirklich wie ein Idiot aufgeführt. Die geheime Bruderschaft der Bomber wurde ins Notizbuch eingetragen. Dir wurde ein geheimer Code anvertraut. Das wurde im Notizbuch vermerkt. Bravo! Du hast das Notizbuch durchgelesen. Ich habe es nicht durchgelesen. Du weißt es jetzt auswendig. Ja, genau. Also, wir gehen jetzt in die Zümpfe. Wir gehen jetzt in die Strümpfe. Warte, geht das echt immer noch? Geht das echt immer noch, Sepu? Was? Das mit meiner Kiste rollen. In die Kiste reinrollen? Ja. Im Ocarina of Time. Schon? Machst du kaputt so. Aber Das ist, glaube ich, keine richtige Kiste. Was? Stehen geblieben, hast du etwas in den Sümpfen zu außerhalb der Stadt? Ein Schwert! Ich bitte um Verzeihung, werter Herr. Es war falsch von mir, Sie wie ein Kind zu behandeln. Ah! Südlich links, von eine hier rechts. an erstrecken sich die Sümpfe von Dämmerwald. Seid Sie kennen bitte Münzen nicht. vorsichtig. Wir haben 10 Rubine. Wir müssen 40 haben, da hätten wir eine Karte können kaufen vom Dämmerwald. Oh Gott. Ebene von Termina. Nein. Das ist ein grüner Wabbler. Der ist harmlos, aber normalerweise findet man ihn in seinem Magen nützliche Gegenstände. Ah. Oh, Oh. ja, harmlos. Ja, er hat jetzt auch fast tot. Also wir haben nur bei 40 Berry sammeln. Oh. Ich habe 2 Sekunden zu wenig lang gedrückt. Oh! Ah! Ist ein Respawn? Aber schon. Nein, ich habe nur eine Stufe! Ja, hure Minus. Langweilig. Ja, wir haben ein kleines Penisschwertli. Sind wir ehrlich? Alter. Stehst du jetzt in der Verwandlung zu einem Super Saiyan? Ja, fast einfach nicht so creepy. Dort rauf. Irgendwo rauf. Ah, das geht nicht. Also wäre schon, aber hier, da hat man die Karte einfach, das wäre schon genial eigentlich. Das bringt ja hure nicht, die scheiß Blume. Ja, die Blume. Ah, das ist der mühsam, wenn wir das wechseln. Gut, das wäre jetzt so nötig, das heisst. Ja, wir sollten ja schauen, oder? Zur Romani-Land. Was müssen wir noch machen? Wir müssen in Dings gehen, in den Wald, also in die Zümpfe nachher Leute zurückbringen. Ah ja, Ja, ich kenne sie. Die geben doch Ding. Ja, sicher. ja, Und eine hier bekommst du normalerweise irgendwas drin. Münze. Oh, das ist ein roter. Roter Wabbler, er ist eigentlich nicht sehr gefährlich. Eigentlich nicht sehr, ja. Oh, du bist voll fast. Oh, aber der hat Herzen in sich. Können wir brauchen. Ja, komm, wir sammeln Nur noch die und Hälfte. Nur noch die Hälfte. Oh! Nur noch ein Drittel brauchen wir. Nein! Ja. So, einfach, dass ich nicht treffe. Ja. Ja, nimm das. Ah! Ich schwitze Huren, der Finger. Lauf mal da durch. Ja, dort hat's noch einen. Jetzt ist sicher noch gelber Ribbler. Oder nicht? Ja, weißt du etwas? Ja, eine Münze. Oh! Oh, was ist das? Ein Flogu? Ein Flogu, wer kennt ihn nicht? Ein Flogu. Unglaublich. Nein! Alter, der hat verdammt viel Leben. Oh, Münze, Münze, Münze. Nein, er hat es gestohlen. Er hat das Geld gestohlen. Es despawnt. Wir haben nur noch 14 Geld. Dort ist eine rote, die musst du unbedingt aufsammeln. Rechts, rechts. Ja, jetzt. Wo ist er? Ich werde ihn gerne umbringen. Ich komme, wir sammeln nicht 40 Münzen. Alter. Alter, kann man den überhaupt töten? Aber er schießt wieder raus. Aber er sammelt so ein. Das sehe ich. Alter. Kann ich ihn ganz töten? Aua. Ich glaube, den kannst du nicht töten. Aber nicht mit dem. Ja, weißt du, jetzt sind wir eh schon alles verloren, jetzt macht es eh nicht mehr so Sinn. Ah, ich hasse den Hurenwegsvogel. Das ist ja ein Hure, hey. Den kann man auch nicht töten. Ich dachte, 50 Münzen sollen auch nicht vergessen. Das wäre genial gewesen, ja. Ich sehe es auch genau. Sonst machen wir dann weiter. Ja, mach ich. Sorry. Ja, aber ist doch ein Nee, Ja, was ich machst du jetzt? Bist du dort schon gewesen bei diesem Baum? Nein. Ein Zeichen. An einem Baum. Wer bist du? Sieht irgendwie artig aus. Hm, Oh, ich kenne diese Zeichnung. Wer hätte es gedacht? Kyle und ich haben das zusammen mit dem Horror Kid gezeichnet, kurz nachdem wir uns getroffen haben. Hallo dritte Zuschauer, hallo und herzlich Es sagte willkommen. uns, es hätte mit seinen Freunden gestritten, danach haben sie es einfach im Stich gelassen. Duzi, Duzi! Duzi. Na, na, na. Willst du es nicht? Doch, ich nehme es sehr gerne. Es regnet. It's raining water. It's a raining man. Hallelujah, it's a raining man. Hallelujah, raining man. Hallelujah, raining man. Die sechs? Alter, das ist der! Das ist das Horror-Kit! Ist das ein böser Hexer? Oh jö, sie geben ihm warm. Wie süß ist denn das? Ja. Okay, jetzt. Das hat mich auch nicht gewundert. Es musste immer allen Leuten Streiche spielen. Kein Wunder, dass niemand mit ihm spielen wollte. Aber dass es nur deswegen so etwas tun würde. Und als es dann in den Besitz dieser unglaublichen Maske gelangte, Münzen sammeln. Oh, Oh, schwarze Fledermaus. Ah, du hast ein Kind. Sie sind nicht so gefährlich. Brauch doch die Schild mal, hey! Oh, verdammt. Nein, das ist der falsche Knopf. Die kommen immer wieder. Oh. Da kannst du nicht. Oh ja, hol dich ab, dann kannst du eine Karte kaufen hier. Das nützt gar nicht, wenn wir noch nicht 40 Münzen haben. Oder? Müssen wir zuerst 40 Münzen sammeln, also. Aber wieso machst du? Ah nein, vielleicht sind wir mit dem stärker. Nein! Ah! Ah! sie sind gelb. Sie sind immer ein bisschen andere farbig. He? Juhu! Aha. Vielleicht bekommen wir Rabatt. Was? Vielleicht bekommen wir Rabatt. Aha, ja, vielleicht. Weil wir einfach 35, ja? Oder nein, hat er nicht etwas Level 35? 5 kostet lange hier. Stell und auf meinen eigenen Fernwarte, bla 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 bla, Glücksspiel, bla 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 bla, Alternatz, ja, merci, merci. Wollen Sie eine von Tegels Karten kaufen? Ja! Oh! Was? 10 Münzen. Das ist so, wie wenn du. Ich fette, es ist so, wie wenn du den Wundererbsen bei Zelda kaufst. Jedes Mal werden sie 10 teurer. Ah, komm, So, die 10 sammeln. Easy! Oh, ich, oh, Handy. So, wir sind ja mit dem Livestream am Essen. Oh! Heinz Wolf! Ich kann ja gar nicht töten so, hä? Ja, du musst die Maske abziehen. Ich will doch zuerst Münzen sammeln. Ah ja, schon 22. Brauche ich die Maske, um mit ihm zu reden? Nicht, oder? Mal, ich muss runterschiessen. Nein, ist doch so dumm gewesen eigentlich. Ja, aber ich muss. Au, ich hab doch keine Fresse. Schau, er ist wieder oben. Kann er mit Energie töten? Ja, du musst, glaube ich, mit dem Schwert. Oh, ich sterbe, ich sterbe, ich sterbe, ich sterbe. Hey, ich sterbe, ich sterbe. Zieh doch jetzt die Maske an! Ich kann schon die raus und wieder rein. Ich sterbe. Ich sterbe. Da ist ein Loch. Nein, ist nicht. Nein, da kommen immer mehr. Das ist unglaublich unfair. Ah. Weisst du, ich muss nicht die schwierigsten mehr wieder machen. Ja, das ist schon der schwierigste Part. Oh. Wow. Wo bin ich? Wer bin ich und Weiss warum es bin ich? nicht, wo du herlaufst. Oh oh. Ah! Ah! Ich möchte gern heim. Ich würde so etwas verstehen. Wo ist denn der rote Pringles? Der ist da links. Nein, nicht da. Von was sind wir gekommen? Von der? Ja, mal hier wäre er. Ich sterbe. Sorry, armes Kästchen. So ein scheiß Spiel! Los, Sebastian, das ist ganz einfach. Ich würde jetzt die gleiche Voraussetzungen machen wie du. Ja, weißt du, ja, schon. Aber ich hätte sie können abschießen, habe ich nicht gemerkt. Und dann zack, um ein B, du musst eine Schurte B drücken. Das trifft es automatisch. Ja. Ich bin jetzt also, das ist auch nicht beim ersten Mal. Hier ist das Problem. Mit genug Münzen wenigstens. Alter, Nein. von hinten One-Hit. Ich glaube, wenn du noch tust, einschläfen. Okay, ist das Loch. Bauen die ewig oder die begrenzt? Nein, die haben begrenzt. mir ins Gesicht rein. Und sicher noch ein oder andere. Oh, Jasmin, Gottes Kind. Hallo, Jasmin. Yo! Leider haben wir die Kamera hat ein bisschen einen Bug, darum siehst du uns jetzt nicht. Es tut uns leid. Sonst würdest du uns sehen. So. So, das mal B und nicht. Ah, hier. Hallo Mond. Hallo, Mongi. Auf den Himmel, Mann. Oh. Gut. Ja! Jetzt verkaufen wir eine Karte. Ja, Dämmerwald. Ja, gern. Hurra! Der rote Pfeil auf der Karte. Ja, das wissen wir schon. Alter Platz. Alter Platz. Kalim Palim! Also. Alter. Das wird auch verdammt gross. Ich lade die jetzt nochmal. Kann man die alleine lassen, Horti? In Minuten. Ja, schau, ich stehe nicht. Pause! Pause! Ich arbeite gerade. Was muss ich jetzt machen? Du musst zum Tempo gehen. Entweder die Richtung, also respektive. Wow. Okay, Aha. wieder rauf. Auch in die Richtung, ja. Einfach immer weiter. Standen weiter. Nein, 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 Ja, doch, nein, doch, nein, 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 du brauchst doch das nicht. Ja, doch. Ah, Ja, doch. also, ich spiele so die Türen, hä? Das möchte ich sehen. Du weißt, wie können wir noch Zeit geben, hä? Ah. Also Münzen sammeln, immer schön Münzen sammeln. Das mache ich gerne, das mache ich gut. Und mir ist wichtig, dass das Spiel, ja, Münzen und so, ist sehr, sehr wichtig. Und hier jetzt noch da, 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 da und instant tot. Was willst du? Und der Stock! Da, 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 da. Ja! Genau so sammelt man Stöcke auf. Man muss immer etwa 3 Sekunden schwebend über dem Kopf auflesen. Weil wenn man das macht, dann hat man gewonnen. Oh. Er, der das heilige Schwert führt, möge ein Zeichen eines Anwesenheit hinterlassen. Ah! Es hat genützt! Mein Schrei hat genützt. Oh oh. Oh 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 oh. Ja komm. Ja komm, hör mal auf, hör mal auf! Ah, du bist eigentlich nur für Ding da, hä? Für wieder zu spawnen. Also, was ist jetzt aus dieser Statue geworden? Du kannst deine Fortschritte speichern und hier aufhören. Wählst du die Datei nochmal, ist ein Bild neben deinem Namen. Okay. Dieses zeigt an, dass du beim Wiederöffnen das Spiel an dieser Stelle zu dieser Zeit und diesem einzigen Status fortsetzt. Vorsicht, öffnest du diese Datei und drückst Reset, ohne vorher an eine Statue gespeichert zu haben, gehen deine Fortschritte verloren. Oh nein. Das heißt, beim nächsten Öffnen beginnst du am ersten Tag mit dem Status, den du mit beim Spiel der Hymne der Zeit hinterhalten hattest. Möchtest du die Fortschritte speichern und das Spiel beenden? Nein. Nein, ich will weiterspielen. Ich will weiterspielen hier. Ich will speichern und beenden. Also speichern will ich schon, aber nicht beenden. Also, wie sieht das hier aus? Würde ich direkt, was ist das? Es ist auch einfach... Ja, gehen wir da rein? Also, wir gehen da rein. Schauen mal, was auf uns wartet. Was auf... Oh. Hallo? Verflucht! Wo ist der bloß? Dieser verwöhnte Blag schwänzt schon wieder die Schule. Ein Kind seines Alters hat gefälligst nicht nach Feen zu suchen. Ja, oh nein. AM, willkommen. Zeig mir doch mal das Bild, das du geschossen hast. Welches Bild? Ich habe das Bild. Drücke Start, um das Inventarmenü zu öffnen, und drücke Z, um ein Gegenstand. Huch, nimmst du zu einem ersten Mal? Nimmst du's? Was nimmst du's zum ersten Mal teil? Ja klar. Das Sumpf-Influencer, Infocenter veranstaltet gerade ein Fotowettbewerb. Da machen wir mit, da machen wir mit. Leute! Aller Altersgruppen dürfen daran teilnehmen. Für hübsche Bilder, die im Sumpf gemacht wurden, erhältst du beim kostenlosen Bootsfahrt als Sonderpreis. Hey, ups, hast du... Gehen wir, oder? Ja. Gehen wir. Fahr du am Schalter gegenüber. So! Ausprobieren. Also... Hier ist kein Schalter. Ist das ein Schalter? Büro derzeit geschlossen. Bitte fragen Sie dem Magieladen zur alten Schachtel am Rande der Sumpf. Ja. Oh Mann, jetzt ich auch mal Schüler föteln. Das war nichts. Also. Ich habe einfach verdammt Mühe mit dieser Steuerung. Ich weiß nicht, was ich falsch mache. Ich tue immer so fein. Oh, oh, hallo, hallo. Danke, dass du vorbeischaust. Bist du nicht von hier, oder? Kaufe Wundererbsen. Nein, nicht so. Aber eigentlich möchte ich von hier wegziehen. Ich will mein Glück an einem bestimmten Lebensort versuchen. Aber einfach so Gegengeschäfte eröffnen. Dazu braucht man die richtige Beziehung. Du weißt, was ich meine. Sex. Ah, ich könnte mir jetzt das Ding geben, das Geschäft. Soll ich das machen? Soll ich das machen? Ich weiß es nicht. Weil das haben wir ja geschafft. Ja. Da können wir ja jetzt eigentlich immer eintauschen. Ja, das gar nicht. Die müssten wir zuerst sicher holen, beim anderen. Bei welchem anderen? Ja, beim anderen wieder. Weil wir jetzt, aha, weil wir jetzt das nicht mehr gemacht haben. So. Ah, das ist ein komplexes Spiel. Ist komplex. Nein, der Dunger ist... Eine Muschel. Oder so. Ey, es ist so. Mit der Z kannst du die hinter dran machen, die Kamera. Ah, hinter Z. Ja. Das ist irgendwie so ein Flusspferd. Weißt du, was das ist? Das ist auch der Gegner im dritten Dungeon, wo du vorbei bist, im Ocarina of Time. Ich sehe immer recht ähnlich aus. Also gehen wir nicht mal her, oder? Ich war fleissig im Münzen sammeln vorher. Einfach nur das weisst. Ich war sehr, sehr beschäftigt mit Münzen. Münzen! Münzensalat! Rubin, aber ist okay. Münzen, meine Münzen sind... Wo bist du jetzt gekommen vorhin? Von hier. Oder, aha. Von da, so. Hey, ist das mühsam. Ich weiß nicht, was immer falsch Schwitziger Daumen. Ich nicht einmal, einfach so, ich drücke zu wenig. Wir gehen mal weiter. Ja, wir gehen da oben drauf. Ja. Also, sie hat ja gesagt, ich muss... Oh. Okay. Noch ja, ergänzt das. Das braucht nicht, ich kann einfach durchschwimmen. Oh, ich kann da hoch. Ja, aber nur 3 Meter. Ja, geh einfach vorwärts. Nein, ich will nebendurch. Danke. Also, wie hat es gesagt? Zur Verhagischer Kaschel. Ja, zur alten Schachtel. Kann ich da rein? Ja, aber nicht. Da komme ich auch raus, mal. Oh, man sollte lesen, ist eh zur magischen Schachtel. Zur Magieladen, zur alten Schachtel. Brauch doch mal dein Schild. Bam, bam, bam. Gib mir. Oh, es Sieht aber nicht aus wie eine alte Schachtel. Ey, es ist so verpixelt, es ist so krass. Ja, hure. Münze, Münze. Oh. Das ist ja blau, ich muss drinnen liegen. Es ist keine einzige Münze. Komm, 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 wir lassen ja was sein. Hä? Aber da sind Münzen drin. Ja, sogar ein Fünfer. Langsam, gut. Jawohl! Und jetzt, was steht auf dem Schild? Bitte bedienen Sie sich an unserem frischen Quellwasser, der Sumpfinfluencer. Infozentrum. Ja, ich weiss, ich sage extra Influencer, weil das ist einfach für Info. Enzer. Influencer. Ah ja, Hallo, gang einladen! Gang, einfach da, gang! Du musst vor dran laufen und andrücken. Ey, ganz einfach. Einfach ist es so einfach. Eigentlich ist es so einfach. Kannst du das? Ernsthaft? Okay, ja, übertreib mit Augen. Willkommen! Meine Tränke wirken gut. Bist du etwa wegen der Bootsfahrt gekommen? Was für ein Pech! Kaum ging in die Welt. Kaum ging in die Kaum, Wälder. also das ist ein Name. Kaum. Kaum ging in die Wälder, um die Pilze zu suchen. Wenn ich es mir überlege, ist es schon ein wenig spät dran. Könntest du wohl für mich nach ihr suchen? Ah, ist eine Frau. Allerdings kann man sich leicht verirren, fragt die Affen, die dort leben. Benutze, um sie zu stöbern. Okay. Mit der Hexe Aber sprechen. ich jetzt noch Dings, Den Laden betreten. Aber ich habe ja keine Flasche. Ja, wir haben keine Flaschen, darum können wir es ja nicht machen. Aber reden wir noch weiter mit ihr? Ja. Mama, die redet lustig. Wenn ich nur ein paar von diesen duftenden Pilzen hätte. Ja, ist gut. Hier, kannst du es haben. Ja, einfach noch keine. Ne? Es ist sehr lange her, dass ich meine hervorragende Nase alles erfrisch schnuffeln konnte. Weißt du, Bla wer bla bla ich bla bla. Nein, wer ist das? Ocarina of Time mal gespielt. Ja, klar! Aber Kome ist eine von den Hexen aus dem Geistertempel als Endgegner. Boah. Ich weiss doch die Namen nicht mehr. Ja, aber wo ist denn der Wald? Sicher da hinten, da, hier geradeaus. Und dann Ja, runter. aber kommt von dort hinten. So! Da. Aber von hier sind wir doch gekommen. Nein. Sicher? Von der anderen Seite gekommen. Ah ja, schau. Guck! Ich komme lesen, was das Schild da drauf steht. Ihr werdet nie hinein. Felder der Hysterien. Hysterien. Vorsicht vor gefährlichen Schildkröten. Ja, als ob ein Schildkröte kann gefährlich sein kann. Instant tot. Ja. Geld, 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 Geld. Also, das ist so weit Geld, verloren. Geld, Geld, Geld. Hallo? Das ist ein Affe. Oh ja. Du mir folgen. Du mir folgen. Ja, sicher, sicher, sicher. Ich mir folgen, folgen, folgen. Ich muss anvisiert haben, ich muss anvisiert haben. Nein, ich muss anvisiert haben, ich muss anvisiert haben, ich muss anvisiert haben. Ja, wow, nein. Ich hab den Affe verloren. Ich hab den Affe verloren. Geradeaus, geradeaus, einfach durchziehen. Nein, nicht durchziehen. Ja. Ja, er hat auf einmal einen Busch in der Hand. Okay, jetzt weiss ich nicht mehr, wo durch. Es ist immer so dramatisch, wenn das passiert. Das fuckt doch ab. Ja, jetzt mal bereit. Weißt du, wenn ich. Okay, wir sind falsch. Oh! What's going on? Ja, gut. Ist es gut gewesen? Weiss es nicht. Sie fliegt jetzt fort. Die Hexe, oder wer ist das? Hat sie das Bild jetzt zurückgebracht? Nein. Das war die andere gewesen, aber ich komme, ist die Feuerhexe und sie ist die Eishexe und ich weiss, wie sie heisst. Soll ich mal versuchen? Ja, probier du mal. Vielleicht bist du geklüger. Ich nehme das Schwert in den Händen, um Magie zu brauchen. Wo ist er jetzt? Ha! Energie! Energie! Wo ist er jetzt? Ja, er ist. Komm, geh nochmal rausweichen. Er war weg gewesen, einfach. Soll ich es noch einmal? Ja, du noch einmal. Nein. Ich wollte so noch. Ich hab das vergessen, so fick dich. Ja, jetzt direkt los. Du musst anvisieren und säckeln. Nein, nur der erste. Oh, Achtung, Loch! Uiuiui! Ich hab genau gewusst, dass Oh. der Scheiß. Ah, hier ist die Hexe. Wir müssen ansprechen. Nein, da ist nur die blaue. Wo ist er jetzt? Ich weiss es im Fall voll nicht mehr. Ich hätte es gesagt geradeaus. Ah! Du Hure! Es hat geheißen, du musst auf Schildkröte aufpassen. Wieso passt du nicht auf? Das soll ich noch mal Ja, probieren. das lass ich, das ist der. Mann, wir müssen ja, ciao. Ciao, ciao. Wir müssen ja. Nein, wir müssen nicht. Wieso nicht? Was müssen wir Weil wir denn? müssen gehen Boot fahren, das ist sicher eine Nebenquest. Okay, was müssen wir denn machen hier? Ja, aber wir müssen einen von den Tempeln finden, sicher, wo wir eine Maske bekommen. Nein, es hat ja geheißen, wir müssen in die Wälder. Oder nicht? Wer hat das gesagt? Ja, aber ich nehme an, Ja, nimm mal an. dass es nicht unbedingt das hier ist. Es gibt ja sonst nichts. Nein, man kann nicht da hinten noch weiter. Ah! Aber für das müssen wir so sein. Wir schlussendlich. kumpen das um wie ein Frosch, wie ein Frosch, wie ein Frosch, Dosch, Dosch, Dosch. Ey, wir gehen ja nicht grillen. Nur, dass du es weisst. Grillen? Weil ich habe ja noch gesagt, wir müssen bis um 6 oder so, und dann müssen wir aufhören. Aber wir gehen nicht grillen. Gehst du runter oder nicht? Nein, ich Du gehe bist nicht aber runter, leicht. weil ich leichter bin. Aha. Alter, richtig nice. Bau, biu, bau. Biu, bau, biu, bau. Wir können das Spiel ganz ohne Soundeffekte machen. Ich könnte sogar den Regen einfügen. Oh, ein Rätsel. Zum Dekopalast, Vorsicht vor dem Octorops. Oktopussi. Nein, Octorops. Ja, das ist Oktopussi. Ein Frosch. Wollen wir den abschießen? Neben. Und dann müssen wir ein Lied spielen. Schon. Und nachher werden wir zu ihm. 2, 3, 4, 5. Ah, Mische! Oh Gott! Alter, das ist fatal. Was passiert eigentlich, wenn wir nicht mehr gumpen können? Ja, Münzen. Nice! Jetzt können wir schon die andere Karte kaufen. Ah nein, noch nicht. Hat er die jetzt wirklich angesogen? Ah, das passiert. Schau, jetzt wissen wir was... Ah, nicht einmal so schlecht. Ich denke, wir müssen jetzt neu starten. Er saugt die ein, hä? Was für eine Hure! Er saugt egal was ein. Was muss ich echt machen? Müssen wir ihm den Stein geben oder so? Hm. Aber warte, vielleicht wenn ich gross bin, kann ich mich nicht einsaugen. Also wenn ich nicht mehr... Ziehen wir mal die Maske ab, hey. Ja, ziehen wir mal die Maske. Wahnsinn! Warum schickst du mich in die Hölle? Hölle, Hölle, Hölle. Ja, das sucht mehr euch. Aber jetzt kannst du doch den töten mit dem Schild. Wenn du für ein Ding wärst. Ja, wenn ich raufgehe. Was mir aber nicht sieht. Oh Gott, das ist sehr knapp. Rolling in the deep. Ja, hau auf die Leberwurst. Hau auf die Aber Leberwurst. ich komme gar nicht rüber, ohne dass Hau ich auf die den Jack Leberwurst. bin. Ja, wir müssen so. Ah, warte, ich könnte den Drang könnte ich einfach von abschießen. Ah ja. Da, ha, hi, ho. Und avisieren und Schuss. So ist besser als anderer Weg. Zack. Ich habe noch eines. Genau. So. Wieso bist du vorhin so weit hinten gewesen? Ja, ja! Ja, genau dort ist sie ja. Oh. Oh, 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 oh! Oh, der was für ein Risky Taker! Kollege, du bist unberechenbar, unbesiegbar. Wir machen alle klar. Kaputt und Schutt, Foot. Was können wir denn alles noch? Was haben Also, wir wir da? können ihn nicht abschießen, Ja. weil das nichts bringt. Ja. Ein Lied singen auch nicht. Nein, das bringt auch nicht. Ja. Ein Lied Wir kann haben man nicht singen. mehr Items. Nein. Wir brauchen auch unbedingt von Schifffahrt ein Foto. Von Ich ihm. weiß nicht, ob das. Wir müssen auch ein Foto von ihm Warum machen. kann ich das auch nicht? Eben, weil wir in Dekoform sind. In Dekoform Ja, hast du ja keine Hänge oder weißt du auch nicht. Ich weiß auch nicht, aber du kannst es einfach nicht brauchen. Du kannst es in normaler Form brauchen. Und du bist als Link für und hat er dich auch eingesucht. He? Ja. Ja, so eine Atombombe wäre jetzt geil, oder? Ja. So eine riesengroße Atombombe! Das bringt den Feuchten. Ich weiss nicht, das Blatt ist ja extra zum Draufstehen von dir. Ah, nein, eben nicht. Eben vom Deckel. Ja, dann musst du schön im Deckel bleiben, glaub ich. Vielleicht musst du mit dem Schild her und dann sucht er dich und dann bist du immer drinnen. Aber die Frage ist, ob ich überhaupt die Schild kann. Ja, weißt du, vorher und dann gleich die Schild. Probier mal, ich weiss doch nicht. Und gleich die Schild. Ja. Geht nicht. hä? Ja. Ja, ich hätte so was gehabt. Sie kann Aber ja dafür sind wir wieder hier. Gleich mal noch so. Mit Schild, nein. das macht nicht. Er saugt dich an. Wir müssen ihm sicher etwas geben oder einfach eben einen föteln. Ich glaube eben, dass wir ihn müssen föteln. Ja. Denkst du nicht? Wir müssen. So ein schwuler Sieg. Schlange, Schlange. Ah. Aber so ist er da oben. Was? Bleibt das so? Ich komme schwimmen. Kommt er rauf. Hier wartet ein Grotzokto. Attackiere ihn aus der Ferne, bevor er dich verschluckt. Ja. Das heisst, wir müssen Stehst du wieder an oder? ein Föteli machen. Nein, ich weiß es wirklich nicht. Aber ich glaube schon, dass wir schon durch die Welt müssen. Denkst du nicht? Geht's? Nein. Kann dir helfen? Wenn irgendjemand einen guten Tipp hat, wir nehmen ihn gerne an. Ja, es ist niemandem zuschauen. Aber okay. Spielt keine Rolle. Muss ich ihm zuschauen. Aber der zeigt es niemandem an. Ich bin also niemand. Das Da. habe ich nicht gesagt. Da da da, Ja, das ja, ist gang wieder auf. neu. Intellektual. Ist das richtig? Kannst du auf Wasserfall verschwimmen? Als Zora, glaube ich, kannst du das, gell? Ja, aber schon. Das ist auch nicht. Ich sage dir, wir müssen im Wald dem Affen folgen und nachher können wir ein bisschen Laugen essen. Und das macht uns dann besessen. Ja. Willst du den Livestream einfach aufladen? Aber schon. Das ist einfach so nicht oben. Ein 8. Stündiges Video, das will jeder sehen. Vielleicht sind es nur vier, aber das ist mir doch gleich. Ich will doch einfach ein bisschen Schokolade macht mich froh. Das Also, ist dann doch- machen wir das. Ja, wir machen die Quest. Oh, wenn wir es nicht schaffen. Ich schaffe es nicht. Weißt du, folge mir einfach. Weißt du, es steht, folg mir. Du folg mir, du folg mir. Los, los, los. Weißt du, du musst einfach nur merken, rechts. Nein, ist aber nicht gleich immer. Schon, mal es waren wir zweimal gleich gewesen. Ja, das ist so. Rechts, dann links, dann geradeaus. So eine schwule Hure! Er hat die Er hat mich einfach... einfach Alter, was hat der gemacht? Also, ich muss aber schnell ein bisschen Herzchen sammeln. Nein, das heisst Sam, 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 la, la, la. Alter, Was? Alter, einfach so zwei Feen. Wie ist das um für eine Flasche? Bin ich schneller in die Decke voll? Mit dem Ding, mit dem Dreadlip, vielleicht kannst du sie so noch verficken. Vielleicht mit dem Sack. Vielleicht kann ich ausweichen. So, So. wow, wow. Oder vielleicht sind sie nicht pisst auf mich, so. Ja. Vielleicht redet der Affe einfach nicht mit dir. Los, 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 los. Du weisst ja jetzt. Rechts, links. Du weißt schon, du musst gar nicht um das Loch. Let's go. Und dann geradeaus. Ja, es juckt nicht. Mal, es juckt nicht gleich. Und hier nachher wieder links. Und nachher auch wieder links. Nochmal links, nochmal links, nochmal links. Geradeaus. Ah nein, rechts. Super gemacht. Super gemacht. Ja. Du hast es. Oh, hilf mir! Hilfe mir. Ah, extra nicht. Ah, du musst, glaube ich, in die normale Form, Mensch nicht. Weil so kannst du auch nicht reden. So, schau so. Ha! Sie hat einfach Riesenaugen, ich hasse Ich habe sie. gerade nach Pilzen gesucht, als ich plötzlich hinterrücks eines übergezogen bekam. Dieses nervige Horror-Kid hat es etwa geglaubt, ich würde es hinter dieser Maske nicht erkennen. Oh, au, wer hätte gedacht, dass so etwas passieren würde? Und jetzt liege ich hier und kann mich nicht bewegen. Du, hast du denn nichts dabei, was Energie wiederherstellt? Drücke Start und... Was ist das? Du bist auch keine Hilfe. Du bist längst nicht das, was du vorgibst zu sein. Gib mir Energie mit dem Energiestab. Nein, ich muss eine Flasche haben. Und dann muss ich Energiesaft, also Lebenselixier. Schon, bist du Oder sicher? Energie. So viel Film. Ja, was soll ich Wie denn? wir den, lies mal das Plakat dort. Grenze des Waldes der Mysterien zum Eingang bitte hier entlang. Dann kommst du zurück zum Eingang. Ja. Und wo immer noch? Deine ist... Grenze des Waldes der Mysterien zum Eingang bitte hier. Ich verwette, dort steht auch das drauf. Also wir sind eigentlich am Ende angekommen. Das heisst, wir müssen zurück zu ihr und ihr sagen, dass sie verletzt ist. Ja, aber sie ist ja gerade am Anfang fast schon. Sie ist schon im Wald drin. Schon. Ich kann es auch nicht zerstören, oder? Hast du den Schaden genommen? Ich glaube nicht, oder? Ich glaube nicht. So ein Scheiß. Ja, halt Platz. Halt Plätze. Sind wir mal ehrlich. Rechts. Und dann links. Aber wir können ins Loch haben, können wir mal schauen. Vielleicht kommst du einfach ausgehen. Oh mein Gott! Es ist Ja! Wir haben huere viel Geld. Wir können uns alles leisten. Wir können die andere Karte kaufen. Ja. Für das nächste Abschnitt. Tü, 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 tü. Das war klar, gewesen, dass ich falsch laufe. Ja, das ist schon komisch. Ja, du musst rechts, links, rechts. Bro, das ist das, was ich nochmals besinne. Wir können im Livestream gehen nachschauen, du willst. Nein, das ist nicht falsch. Oder folgst du einfach dem Affen. Oder ich laufe einfach. Zur Hexe, die ist gerade da links. Genau, die. Hallo. Oh, das ist die Hässliche. Welchen Dienst darf ich dir erweisen? Wie, was, das Horrorkit hat Kwame weg. Mitgetan. Das ist Was tatsächlich ist doch viel. lächerlich? Du musst es auch Das Horrorkit würde ihr doch niemals ernsthaft schaden. Oh, aber wenn es wahr ist, solltest du ihr diesen Trank bringen. Bitte erweise mir diesen Dienst. Mensch, was wir jetzt gerade gefunden. Du hast ein rotes Elixier erhalten. Wir Rotes Elixier. haben jetzt ein hure geiles Fläschli. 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 Also, warte, bis ich von hier komme. In dem Fall war es dann links gewesen. Und falsch. Und dann rechts. Nein, Nein, dann geradeaus. aber wieder links. Dann auch geradeaus. Aber was müssen wir jetzt zu ihr? Hä? Ich muss noch schnell schauen. Ja, jetzt müssen wir das zu ihr, weil jetzt haben wir nicht das Elixier bekommen. Ja, das ist ja so. Wir übersteuern. Oder auch nicht. Ah, ist schon schön. Oh, Kacke. Ich weiss nicht, wo durch. Geradeaus. Nein, links. Dann hier rechts. Oh. Aber es scheint so patö. Ich stelle mich einfach tot. Weißt du, weil du eine Maske hast. Jetzt lache ich schon irgendetwas Geschmäus an. Geschmäusi-Bäusi. Ja. Alter, du kannst ja hure viel Dings haben. Flaschen. Das sind aber alles Flaschen sind unter durch. Kotake, genau. Und Kuone. Aha, jetzt kannst du mal draufstehen. Ja, es ist echt tot. So. Die leere Flasche darfst du behalten, bitte. Oh, ich fühle mich Energie in mir. Hihihihi! Kommune ist wieder da! Kuone. Kommune! Ah. Du hast mich mich gerettet. gerettet. Ich veranstalte Bootsfahrt. Veranstalter Bootsfahrt durch Du hast dir gerade eben eine Freifahrt verdient. Du musst Ah, schon ein bisschen mit. Flasche Ja, haben. ja, ich hab's gewusst, ich hab's gewusst. Jetzt können wir den Fee einfahren. Ich will die Fee einfahren. Ich will die Fee einfahren. Die Fäden sind nicht immer gleich hier. Ja, aber ich würde die gleichen Fee einfahren, dann würde ich so auf einem Schnellspeicher haben. Was ist das? Ah, das ist auch ein verdammt krasser Scheiß. Da kannst du dann so Termine rein tun und so. Weißt du, du siehst nachher, wenn was ist. Das ist ja immer 3 Tage. Alter, das Spiel ist so komplex. Ich will, dass ein Kind checken, würde das Nintendo sagen. Oh! Angriff! Du seien sehr mächtig. Ich dich beobachte. Sumpf seien voller giftigem Wasser. Tempel über Wasserfall komisch, Bruder gehen zu Tempel. Aber Bruder nicht finden Eingang zu Tempel. Tempel nur Tempel für nur für Deku. Ja. Bruder von Deku gefangen. Jetzt sein im Palast. Hilfe. Ja, alles Verschiedene verstanden. Folgen, oder? Nice. Oh fuck, vielleicht lenken sie jetzt die Kraken an. Das könnte noch sein, ja. Aber wenn wir nicht sehen, was müssen wir eigentlich? Wir haben ja sie befreit, wir haben, was haben wir jetzt? Wir Was sind sind der wir? zweite da. Aha, wir können das Bootstouren machen. Ja, wir können jetzt das blöde Krakenteil. Ich hab's doch gesagt, wir müssen Bootstour machen. Und so Sachen zum Lachen. Und sie sind sicher jetzt beim bösen Bub. Nur Mut, wir sind auf der Hut. Yo, yo. Alter, hier Yo, ist yo, alle yo. Masken leer. Eintritt nur für Deku. Ich bin ja Deku. Haja. Und ha. Haja. Der letzte Sprung ist hure geil, der macht so piu. Und jetzt. fuck. Oh Gott. Kollege, das ist Boys and Boys and Girls and Boys and Boys and Boys and Girls and Boys and Sieg. Das ist ja so eine Der ist schon einer, vielleicht ist das der gleich. Man weiß es nicht so genau. Auf dem Dach hast du es gesehen? Nein. Auf dem Dach ist ein halbes Herz. Also ein Viertel. auch. Eben nicht. Hallo! Von hier aus startet die Bootstour, aber leider finden sie nur für Ah, wie manchmal müssen wir echt die Animation noch schauen. Ja, warte mal, bis wir 1000 Masken haben. Pro Tempo 20 Oh. Millionen Mal müssen. Nochmals, Herzlichen Dank für die Hilfe. Als Belohnung darfst du umsonst mit der Bootstour mitfahren. Wir haben gerade eine Aktion laufen, daher bekommst du das hier gratis. Eine Kamera. Du hast die Fotobox erhalten. Drücke C, um durch den Sucher zu blinken. Blicken. Blicken. Drücke anschließend A, um den Auslöser zu bestätigen. Der Film in der Fotobox reicht zwar nur für einen Schnappschuss, dieser kann aber jederzeit wieder ausgetauscht tauscht werden. Gelingt dir ein hübscher Gelingt dir ein Schnappschuss, hübscher Schnappschuss, bringt ihn zu dem Kerl da drüben. Hä? Also gut, die Fahrt geht los. Hui. Jetzt musst du föteln. Jetzt musst du föteln, los. Du musst sicher ihn föteln. Aber ich kann nicht. Ja, noch nicht. Das ist Tutorial. Ja, ich muss jetzt vielleicht noch die Kamera ausrüsten, das wäre noch so etwas. Du hast nicht Fotos, hä? 10 Fotos. Weißt du, 10. Jetzt der Aha, ja stimmt, sorry, ja. Ich habe mich verguckt. Ja, du musst eh föteln, aber erst wenn er oben ist, glaube ich, wenn du nach bist. GG, genau so funktioniert das Shit-Spiel. Du musst gar nicht föteln, föteln mal etwas, föteln das rote Ding. Klick! Wow! Ja. Ja, nein, ich finde das schön. Und dort der Pilz auch noch. Der Pilz muss auch noch. Ich kann nicht mehr. Kann nur eins. Ah, du kannst nur eins. Nächster Halt Dekopalast. Oh! Das Wasser ist vergiftet. Pass auf, wo du hingehst. Möchtest du von Bord gehen? Ja. Hallo. Ist das, Ja, das ist jetzt der Dekopalast? Ja, jetzt müssen wir sofort die mit Deko und dann mit denen reden. Oh fuck. Wenn echt Hunger ist, müssen wir alles neu anfangen. Aber weißt du, weisst es ja dann mit der Zeit, wo durch. Oh, der kommt wirklich zu weit. Ja, musst in die Deko-Form. Nur für Personen mit offiziellen Aufträgen. Wir brauchen also Auftrag. Des dummen Affen, der unseren König verrät hat, seid ihr aber den Zutritt gewährt. Was? Ah, okay. Geradeaus, Thronsaal. Ich lese ab um das Rote. Die Garten wollen wir sicher nicht. Ja, kann man jetzt 5. Steht mir nicht. Sind das Tanzdinger? Wo ist der da? Da ist der gefesselt. Wir müssen den befreien. Und das Wasser putzen. Egal wie oft du sie es noch sagst, das bringt die Prinzessin auch nicht zurück. Ah, wir müssen die Prinzessin retten. Wenn sie nichts unternehmen, fällt die Prinzessin ein Monster zu Opfer. Bitte, du musst mir... Ah, ist das Navi, das das sagt, oder Ding, das das sagt? Ist er? Er kann so gut Deutsch. Ja, hier ist er ja, schau, der grosse König. Alter, ist der hässlich. Uff. Dein Gesicht habe ich hier noch nie gesehen. Bist du ein Besucher? An und für sich sind Freunde in meinem Thronsaal nicht willkommen. Aber heute... Fremde, aber ist okay. Fremde. Aber heute mache ich eine Ausnahme. Der dumme Affe, der die Deckenprinzessin entführt hat, wird heute bestraft. Das ist ein Angriff auf die königliche Familie. Ich werde ihm schon zeigen, was dies zur Folge hat. Dieser dumme Affe sitzt dort in dem Käfig. Sieh ihn dir gut an. Ja, müssen wir jetzt nochmal mit ihm reden. Kämpfen. Jetzt, da unsere geliebte Prinzessin vermisst wird, ist der König stets sehr aufgebracht. Sehr. Oh. Er freut sich, glaube ich. Ich fürchte, die Prinzessin befindet sich in Schwierigkeiten, so wie es der Affe behauptet. Aber in seiner derzeitigen Verfassung ist der König nicht in der Lage, Truppen nach ihr auszusenden. Was sollen wir nur tun? Alter, was? Also, die quatschen nichts mal nicht. Stirbst du echt? Wir müssen tanzen, jetzt musst du auch noch mal mit ihm reden. Wer hat ja gesagt, red mit dem König? Und er hat gesagt, red mit dem. Die behaupten, ich hätte, ja. Die alte bla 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 bla, Prinzessin, bitte muss mir glauben. Ja, wir glauben dir ja, aber wo ist die scheiß Prinzessin? Weißt du was? Schläfst du nicht? Ja. Ich bin ein Mensch! Kannst du schon mal laufen? Ja, das habe ich mir eben schon gedacht. Du musst sicher in den Garten gehen, um etwas rauszufinden. Oder wo kommst du noch her? An der Tempo hat sie gesagt, aber dort kommen nur Deckos her. Ja. Vielleicht ist der Tempo im Garten. Das ist vielleicht noch der Palast und nicht der Tempo hier. Das ist jetzt wirklich jedes Mal bei mir. Ja, wenn du nicht würdest rausgeschossen werden, ist nicht. Oh, hallo. Ich bin im Schild. Sein mein Bruder gesund? Du gesehen einen Eingang zum Käfig? Fragezeichen. Wir kennen Geheimweg. Finde Wege von Eingang zum Außengarten aus. Ich hab's gewusst. Aber Eingang hoch oben, niemand kommt hinauf. Nein, nein, brauche Erbse von Erbsen. Erbse, oder? Erbsen von Erbsenverkäufer. Wohne unter Ballastgarten. Ah. Ich verstehe, was du sagen, du nicht. Ja, wir verstehen diese. Oh, du klug sein. Oh, sehr gut. Pflanze Erbsen in weiterer Erde im äußeren Garten. Bitte essen diese. Reste selbst herausfinden. Schnell, du helfen, Bruder. Wer hat die Hure Erbsen verkauft? Oh Gott, nein. Das wird zum zweiten Spiel. Oh. Töten die echt die? Was machen die? Ich schaue. Also darfst du auch nicht da sein, ja. Oh. Ja. Also cool. Das ist wie im Palast. Ja. Wie im ich hasse Palast. den Palast. Soll ich es machen? Ja. Nein, wir sollten zuerst die Hure Deckkönige finden. Hä? Ja, aber die sind ja im Garten. Nein, aber nicht. Weißt du, Dings. Was? Die Wundererbsen müssen wir zuerst holen. Aber die sind im Garten, jetzt, Ja, hast du nee. gesehen? Nein. Sie sind ober im Garten, aber wir müssen. Also, hä? Nein, der Pflanzplatz. Hier, schau. Ah, Da müssen wir einsetzen. aber wir brauchen jetzt erst Dinge, die drinnen Man sind. muss eben Dings haben zuerst. Aber die sind ja drinnen. Nein, habe ich es falsch verstanden? Nein, aber nicht. Unterhalb vom Palast. Da der hure Deckel, der dumm zieht, der hat ja sehr. Was? Eben Wundererbsen. Schon? Ja, hat ich gesagt. Ja, dann müssen wir woher wieder nehmen? Oder was müssen wir mit dem? Zum Eingang führen wieder. Aber was will der von uns? Ich weiss es nicht. Es könnte noch sein, dass du beim Fotowettbewerb musst gewinnen und nachher der ihm das musst geben. Ein Schotter noch, hä? Ja, das ist so Sachen zusammen. Ja, das ist ja alles. Wo sind wir? Jetzt müssen wir alles wieder zurück. Bist du sicher? Willst du nicht mal durch den Garten da durch und erst mal ein bisschen sammeln? Hallo? Ey, Sind wir ja. jetzt verlieren? Eben, ja, wieso gehen wir denn zurück? Ja. Weil durch den Garten. Easy, lauf ein bisschen durch den Garten, ich bin Ja. immer zu blöd für das. Ah. Ja, irgendwann müssen wir es ja machen. Das ist richtig heiß, das Kästchen. Ja, ist Ja. Ich weiß nicht, wie ich es überlebt habe, aber ich habe es überlebt. Ja! Und ich bin nicht rausgeschossen worden. Ja, links oder rechts? Was gehen wir? Geh mal links, ich bin erst rechts nachschauen. Okay. Ganz ruhig Münzen sammeln. So, also ich muss sie zuerst studieren. Oh, fick Schwänz. Oh, das Luke gesagt. Das ist ja nicht mehr so ein Schwein gehabt. Oh, du musst immer wieder ganz raus. Oh, irgendwie bin ich huere nicht gewandt. Mensch, ich. Du bist besser als ich. Hey, ich habe noch ein Steuerkrämchen. Also. Dann kehren sich die um. Und dann kehrt sich gegen welchen Weg um? So, dann gehen wir mal. Oh, schwer. Den habe ich nicht gesehen! Das muss ich dann irgendwie da durchsäckeln. Das schaffe ich. Let's go. Kannst du Stegen schauen gerade? Schon, jetzt sollte ich steigen. Aber auch nochmal als Giel. Mensch, mit dem kann ich nicht steigen laufen. Ah, hier. Ist das nicht einfach ein Toreingang? Nein, das ist eine Leiter, wenn ich das richtig sehe. Nein, es ist, glaube ich, so ein Toreingang, wo man da durch kann laufen. Oh, ich gehe gescheiter weg von hier. Ah nein, der dreht sich ja dieser Weg. Ja! Dann muss ich in dieser Sekunde hochlaufen, nicht runter, weil er sich diesen Weg dreht. Okay. Langsam kommt's gut. Ja, ist gut, ich bin unbesiegbar. Haha, hi, ha, hu, ha. Geht einfach in eure verfickten Heim zurück. Du, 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 du. Ah, der kommt ja. Sag mir doch das! Du hast gesagt, du kannst. Du bist mein Sidekick! Du musst mir das sagen! Du bist mein Sidekick. Du musst mich erinnern. Achtung, er kommt dann noch von oben. Es kommt einer von links und einer von rechts, es kommt einer von links und einer von rechts. Jetzt kannst du links rüber. Geht um die Ecke jetzt, zack. Ja, Ah. das. Leck, ist der dumm. Da musst du mal etwas riskieren in diesem Spiel. Wo bin ich jetzt? Wer bin ich jetzt und warum bin ich? Sichtschutzwand. Schau dir da über, was meinst du? Keine Ahnung. Ja. Uff. Kann ich da rauf? Ich kann nicht rauf. Oh, Schnäbi! Oh, das ist so mühsam. Das ist so mühsam. Oh nein. Aber dafür ist es jetzt heller. Und ich bin hier. Kann ich es zeichnen? Hallo? Oh. Ich kann zuerst noch die Münze holen. Hast du das manchmal schon, dass er langsam läuft? Ja. Hallo? Wo? Wie? Warum und wieso? Du Scheissarsch! Mir ist geht der andere Controller besser. Vielleicht. Ich glaube, es zwar nicht, aber. Ich wollte einfach alles auf den Controller schieben. Brauchen wir das Ding? Herr Horti? Ist ein bisschen mehr Form Motion oder so. So. Oh. Ich weiss nicht, mir tut es hier viel besser. Vielleicht schon, weil er einfach kalt ist. Ja, das kann ich nicht. Let's go. Das kann Ja, sein. das geht viel besser. Es reagiert wenigstens. Jetzt kann ich da schön um die Decke driften, schön reinziehen. Wieso sind sie jetzt rot? Und wieso zeigen sie nicht mehr an, wo sie her gesehen? Das ist ja unfair. Was habe ich, ist nur in der Nacht das so? Mhm. Ist ja hure schwierig so. Ah, hier kann ich nicht durch, stimmt. Dumme Siech, dumm, dumm, dumme, dumme Siech, dumm, dumm, dumme, dumme Siech. Oh ne, welcher Weg kehrt sich? Oh, er hat mich nicht gesehen. Sie sind eigentlich bling, weißt du? Ah, halt. Ja, es mir dünkt es viel besser so mit dem Controller. Ich könnte den brauchen, der mir gefällt. Jetzt, wo war der rein gewesen? Ja, die Kamera ist perfekt. Ui. Ist hier auch noch einer? Hier sind wir sicher, ja, da können wir mal ein bisschen schauen. Also. Aber wo sind denn die Kerne? Ah, es geht nur um das Herz da hinten. Schon. Aber für was sind denn die, die da oben drauf kannst gumpen? Da oben rechts, siehst du jetzt da gerade Dings. Weiter über rechts, über rechts, über rechts, über. Jetzt siehst du dort die Plattform auf der rechten Seite. Wo raufgeht? Ja, dort, eben, nein, dort rechts, so Kann lang ich steige ich oben im Ecke. Das ist ein Absatz, den kannst du draufnehmen. Dann kannst du auch oben in den Palast rein. Ah, hier kann ich nicht durch. Hä? Das ist mehr Glück, als irgendetwas war. Hast du das gesehen? Also ich muss den auch noch heute studieren, wie der läuft. Hinten hat's ja noch einen, gell? Bitches. Bitches, geht mir doch nur um den. Wo geht das da durch? Oh. Geld, Geld. Und jetzt meinst du, ich kann da hinter die Ecke? Oder was meinst du? Kann ich nicht auf den drauf, oder was? Nein, hier, von hier aus auch nicht. Ich glaube mehr, dass du einen mit der Rank hochgehst und dann alles dort ringsum musst und dann auch bei den Palast reinkommst. Aha, mit der, aber wir brauchen eben zuerst die Dinge von der anderen. Oder was meinst du? Also wir brauchen 100% Ein Wunderding. Die Wundererbsen. Und die sind nicht bekommt- hier innen. Die sind unten beim Hexenhaus, bei diesem huren Deckel beim Hexenhaus. Also nicht Schon. beim Hexenhaus eben, sondern beim Haus, wo du vorher warst. Okay, und der will von uns was? Geld höchstwahrscheinlich. Dann gehen wir eins zurück. Hallo, wie hast du das vorhin geschafft? Du musst Mensch sein. Sorry. Ich verwandle mich in einen Mensch. Was glaubst du mir, ist so Brunch? Und nass, nass. Machen wir noch mal ein Foto-Tour da, hä? Du kannst nur ein Foto machen. Ein einziges Foto machen. Ja, dann lass uns, hä? Wir haben das beste Foto gemacht, aber so ein Bild ist schon geil zu fotografieren, nicht? Alter, dann kommt einfach das Boot und rammt das Hure zu Tod, weißt du? Ja, und wir denken so, ah, wie machen wir das? Wie müssen wir da echt... Alter, das wäre sicher da vorne, da Hure. Oh, schau da, jetzt machen wir noch den zweiten tot. Also gib mir Mühe. Nein. Flugzeug ist gerade in seinem Auge. Vielleicht gibt es noch eine mega Belohnung, wenn wir den gefüttert haben. Man weiss es nicht, aber wir haben ihn gefüttert. Ja, das andere können wir immer noch fotografieren, das nicht, der ist tot, nein. Also wenn es überhaupt angenommen hat, ich weiss es nicht. Wirklich, das ist so, das muss ich auch so. Oh oh. Jetzt müssen wir den Tunnel vor der Zeit spielen. Wenigstens. Und nachher, was passiert denn? Willkommen zurück, wenn du mal wieder in der Stimmung bist, komm jederzeit zurück wieder. Können wir jetzt auch ohne das Bootding hinterlaufen? Also wir haben dort mit dem, zeigen uns das Fötterli. Ja. Hast du noch eine kleine Fotobox? Mal, ja, eine. Da bin ich Du musst mich verletzt. selber drücken. A. Ja, also jetzt musst du reden. Und dann musst du... Nein, musst mit ihm reden. Ich habe es gelöscht. Ich habe es wirklich gelöscht, ich tue. Es tut mir leid. Also, jetzt musst du runterdrücken. Mit dem Gelben. Oh. Oh, es tut mir leid. Scheiße. Ich glaube, die Chance haben wir nicht gelöscht. Oh nein, nein, dann müssen wir dort. Dann wir wieder. Der ist es gewesen. Das Wort da. Danke, dass du vorbeischaust. Du bist nicht von hier, oder? Ich verkaufe Wundererbsen an Deckels. Eben, als Deckel mit ihm schnurren, dann doppelt der Deckelsammlung geplant. Also, Deckelform. Los. Zurückverwandlung! Oh nein, richtig, Verwandlung! Danke, dass du vorbeischaust. Also nur mit Deckungsgeschäften. Eigentlich möchte ich ja direkt vor dem Palast Handel treiben, aber da ist dieser große Oktopus und man kann ja gar nichts dagegen tun, also habe ich hier mein Zelt aufgeschlagen. Weißt du, was Wundererbsen sind? Ich, oh. Warten. Wir haben 99, ja. Ich wette aber 12. Was ist gestanden? Ich weiss nicht mehr über den Umgang mit Wundererbsen Bescheid. Ja. Ah, gut, da kann man schon Nein drücken. Dann muss ich. Nein, alles in Ordnung. Was machst du? Wenn es Botten ist. Was müssen wir jetzt machen? Du musst mit dem reden, warte auf. Es tut mir sorry, Sebu. Ja, mach nochmal, was müssen wir machen? Er sagt echt, wir müssen Umgang mit ihm Bescheid bekommen. Müssen wir dann mit ihm als normaler Mensch reden oder was? Fick dich! Wie lernen wir denn mit Ich weiss umzugehen? es, aber. Wie denn? Es nervt langsam ein bisschen. Und ich habe nicht weniger Kopf als im Pokémon. Komisch, wir finden doch das raus. Ja, schieß mir einfach ab. Also, wir müssen wissen, wie man mit Also. diesen Samen umgeht. Unruhestadt. Also, ich Dann- nehme nicht an, dass wir zurück müssen. Wir müssen jetzt einfach herausfinden. Wir sind auf beiden Seiten ich, oder? Rechts und links ist zusammengeführt, ne? Oder nicht? Nein, rechts sind wir noch nicht rein. Ah, vielleicht ist dort die Wundererbsen-Erklärung. Das habe ich gar nicht gecheckt. Ich habe gemeint, das sei dann eins Tor. Mögen wir über das? Ich glaube schon, mögen wir schon hin. Ja. Ah nein, du hattest schon einen Sprung gehabt, ne? Der ist richtig verwirrend, der letzte Gump. Er ist halt zwar weit, aber irgendwie fliegst du so komisch. Gell? Gell? Ja, es geht. Was ist das denn? Du bist so schneller. Ja, aber schon. Oh, der Uhrenspeed. Ich hatte das beste Foto gehabt vom Sumpf, aber nein. Ich lösche es einfach, weil ich dumm bin. Fuck! Fast. Oh yes, es hopfti, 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 ho, hopfti, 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 ho. Hopfti, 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 ho. Das ist überhaupt nicht knapp. Ja. Sackhüpfen, hä? Das ist ja wie Sackhüpfen. Aber jetzt keine Zeit mehr. Ah ja, noch 2 Stunden. Ja, noch einen halben Tag. Durch die Steuerung nicht noch gäbiger. Ja, cool. Ah, halt, da die Fresse. Da die Rüsseln. Rüsseln. Oh was? Randale! Ja, das ist anders. Da können wir dann oben rauf, auch. Ja. Das ist wirklich anders, das bin ich noch nicht. Geht auch um einen Stein drumherum. Nice. Ich sehe jetzt nicht, wo der andere Ich weiß es nicht, lauf mal. Ja, genau, da ist er aber. Und gang um eine Ecke. Und gang um eine Ecke. Lauf. Lauf, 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 lauf. Ja, nein, das gehört. Ach, komm, zurück, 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 zurück. Und dann hat er die Münze noch geholt. Sie ist schon 50 oder 20. Ja gut, wir haben voll. Ah, okay. Sorry, da bin ich auch zu gut im Sammeln. He? Ja, ist sexuell. Sexual. Hallo, jetzt hier Wunderpflanzenmässig. Super fein, jawohl, was, du kannst das sehen. Vielleicht musst du ins Loch runter. Ja, nicht ernsthaft. Ja, da kannst du sicher nicht auf, oder? Du musst ins Loch haben, also ich weiß nicht, was es ist. Ich kann als Mensch rauf und dann müssen wir wieder zurückverwandeln. Wäre so schön Hey, gewesen, aber es ist warum eine geile kannst du Idee. das nicht? Bist du dumm oder Du musst so? einfach ins Loch runter. Du bist ein nicer Boy, weißt du das? Weil hier unten lernen wir sicher das Rezept. Schau, hier steht alles. Hier. Ich glaube, wieder die Sichtfeld von ihm zusammen. Du bist. Ah, er hat gezaubert. Ja, ist okay. Dort steht dann alles. Ein Flecken. Erde. Und hier das Rezept. Bitte bedienen Sie sich am Monster frischem Wasser. Influencer. Ja, ich glaube, aber hier sollte man es doch lernen. Aber warum ist denn hier ein Loch? I understand, muss ein Lied singen. Irgendetwas muss ich sein, ist schwer da nicht eine Pflanze. Ah! Ah! Ich hab gewusst. Das ist der Typ, der der Wundererbsen verkauft. Ja. Nun, Mampf, Mampf, du bist mein erster Kunde seit sehr langer Zeit. Brauchst du ein paar Wundererbsen? Sobald sie von Wasser Benetzt. benetzt werden, wachsen große Blätter aus ihnen heraus. Ich gebe dir ein Musterexemplar. Versuche es in weiche Erde zu pflanzen. Du kannst jederzeit mehr kaufen. Ja! Jetzt wissen wir sogar Du wie! kannst jederzeit pflanzen, aber wenn du sie nicht gießt, wachsen ihre Blätter nicht. Also, wir haben eine Flasche, aber jetzt müssen wir es dort mustern, oder wenn wir es gar nicht mustern. Ich probiere es zu mustern. Weil vielleicht gibt es genug Geld oder ein Item. Weil wir können ja dann nochmal mit Wasser füllen und dann gleich rauf. Und dann gleich dran verkaufen. Oder vielleicht können wir es sogar hier kaufen. Er hat ja gesagt, kannst du weiter Warte, ich kaufen. versuche noch den zu kaufen. Ja, ich glaube, es geht nur, wenn du es ausprobiert hast. Ja, kauf noch gleich eine. Nice, kauf gleich ein paar, weil wir werden eh wieder Geld bekommen. Weißt du, 99 Münzen bringen uns gar nichts. Wir kaufen gleich etwa 12. Ja, etwa so 5 Längen, oder? Jetzt haben wir drei. Magst du es noch zweimal? Nein, Ah, die kosten immer nur 10, nicht so wie beim anderen. Ja, sie sind immer teurer. Aaron hat gefragt, geht zu grillen. Wollen wir gehen? Und der Kriegi? Ich weiss nicht, Kriegli grillt auch mit, vielleicht. Also, Ich bin jetzt da noch dran. dann Ja, wollen machen wir. Zeit schaffen. Du hast die Flasche mit frischem Quellwasser gefüllt. Und jetzt? Ja, wir sind verdammte Flügemonster. Ich sehe, dass das. Ach, ich hab das. Zum Glück habe ich vier gekauft. Nur 10 verloren. Ich habe das intuitiv erkannt. Das ist genial, hä? Haben wir noch gleich eine gekauft? Nein, ich kaufe mal noch Wasser. Ja, das ist eine sehr gute Idee. Ich bin ein Soja, ha, hi, u, ha. Wir müssen einfach ein bisschen vorwärts machen, gell? Ja, ich weiss es. Am besten lässt du dich gleich rausjagen. Instant, da haben wir schon ein bisschen Zeit gewonnen. 12 Stunden, das schaffen wir, Giel. Hey, let's Jetzt geht's los, meine Damen und Herren. Jetzt geht's los! Jetzt holen wir das. Also, für den, der neu zugeschaltet hat, ich weiss noch nicht, wer du bist, aber hallo und herzlich willkommen. Wir müssen jetzt zusammen. Du hast wollen jumpen. Wieso? Es ist vergiftet. Du wirst sterben. Verwandle dich grad, wenn du stehst. Ich kann nicht! Okay, du lebst noch. Du schaffst es. Verwandle in einen scheiß Deckelfurz. Bist du noch da? Schreib etwas in den Chat. Ja, wir sind bereit für dich. Juhu. Hapappadibapadu. Wir sind schon fast 2 Stunden dran am Streamen. Und du vergisst, dass wir Beste. Fuck! Was machst du? 12 Stunden Zeit noch. Aha. Jo. Ja. Tak, tak, tak. Du musst doch nicht immer mit dem Speed. Was ma... Boy! Boys and the girls and the boys and the girls! Es war nicht knapp gewesen. Da wäre es geile Webcams haben, einfach nur wegen dem Blick. Ja, und jetzt sind wir Samen setzen. Meine Freunde, wir tun Samen hier reinsetzen in das Löchli. Wieso können wir nicht? Hey, das ist so... Es ist ja ein Kursspiel so, aber... Ha! Ha, nein! Ha, nein! Nein! Hey, nein! Hey, nein! Hey, nein! Und jetzt gib ihm Wasser, Lars. Gib ihm Wasser. Wir müssen schauen, was rausgeht. Ja! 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 Wir sind hier. Pflanzen, Pflanzen, Kleen, Schwappen. Nein, lass dir Zeit. Ich muss mich eh noch verwandeln, weil dann kommt dann das mit dem... Aber wenn du das nicht schaffst, musst du alles neu anfangen. Ich hoffe, du stirbst. Jetzt sollte ich eine Webcam haben. Au! Er hat mich geschlagen. Ich blühte. Ich bin tot. Ich bin tot. I'm alive. I'm still alive. I'm still alive. I'm still alive. Er ist schon mega still. Ui, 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 ui. Jawohl. Jetzt. Du weißt ja, wie das geht. Ja. Und wenn du hier runtergehst, müssen wir alles wieder neu anfangen, oder? Darum musst du auf die Plattform kommen. Und sie bewegt sich sogar. Alter! Als ob! Du kommst auch nicht mehr auf die Plattform hoch, oder? Nein, auf die. Ah, die ist zu hoch, gut. Ja, machen wir das einmal. Darf ich mal? Lass dich einfach verwutschen oder töten. Vielleicht wäre töten von schlauer. Weil dann landest du vielleicht wieder am Anfang vom Ding. Aber wir sind am Anfang vom Ding. Ja, aber weißt du, schon einen nachher. Das ist eine Map so. Du kommst dann jetzt am Anfang. Aha. Am Ende du kommst. Ja. Wenn ich mein Handy hergehe. Ich weiss es nicht. Bin concentrated. Ah, dort. Ja, das ist noch nicht so, du musst concentrated sein. Alter, wenn ich das schon nicht schaffe, was wollte ich denn auch schaffen? Das ist ja das Jump and Run, nee, das ist unglaublich. Das ist unglaublich. Wir haben nur noch einen Zuschauer, er ist wieder gegangen. Ich muss jetzt wieder benetzen. Ah nein. Ich könnte einfach draufstehen, dann gehe ich rauf. Nice! Richtig nice! Also drauf bleiben dann, gell? Ja. Das wäre perfekt. Wenn du andrückst, gehst du runter. Und du wirst dann bombardiert. Alter, aber das war überhaupt nicht knapp, gell? Nein. Woher muss ich? Ich weiss es nicht. Auch nicht der, oder? Auch nicht, nein. Wo muss ich denn her? Du kannst auch nicht fliegen, wenn du mal abgesetzt hast. Ja. Ich glaube, wo muss ich denn her? Auf ihn drauf? Nein, du musst nicht da zu ihm. Ja, auf ihn drauf. Zu ihm, dann ihn holen. Von der... Ah, dann kannst du seine Blüten brauchen. Ah. Also, sieht mich, wir haben nicht mehr lange Zeit. Und wir haben noch... Seh mich doch! 8 Stunden Zeit. Ja, das schaffen wir. Das sind ja ein paar Minuten. Ja. Let's go! Let's go! Speedrun, Speedrun, Speedrun. Fa, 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 fa. Six, six, ja, paka, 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 paka. Sonst spielst du lieber die Hymne vor der Zeit, gell? Was muss ich? Die kann ich nicht. Rechts A, runter, Nein, rechts machst du A, einfach. runter. Ich probiere jetzt nochmal. Vielleicht schaffe ich es ja gut und nachher. So, Nein. so. Du musst das jetzt schaffen. So. Nein, nein. Was passiert, wenn ich die Hymne vor der Zeit mache? Haben wir es Dann nicht am können wir Anfang? zum ersten Tag zurück. Ja, und dann sind wir. alles wird über selber übernommen. Aber dann müssen wir alles wieder hierher laufen, gleichwohl. Das auf jeden Fall. Aber Es gibt wir keine müssen einfach. Sonst wären wir einfach tot. Ja. Und wir haben verdammt lange auf der Hyrule-Ebene, also auf der Ebene, Ja. verdammt lang verbraucht eigentlich. Und Nein, du kannst jetzt nicht gehen. Doch! Nein, Ich wie. hab die Rolle Idee! Tu noch das Fenster auf. Fenster auftun. Ja, dann höre ich die wenigstens. Ich weiss nicht, ob du das willst. Da ist ja noch. Ja. Du nicht lang fortzen. Ha! Was ist? Ich bin einfach nicht geflogen. Ich bin einfach nicht geflogen! Du musst immer abdrücken oder loslassen. Ich habe losgelandet. Es ist einfach scheiße. Mann. Ja, immer. Ah! Du hast ein Eidöffel. Geil. Kann ich jetzt die Hymne spielen? Wo? Kann ich jetzt die Hymne spielen? Ja, die Hymne ist ja zwei Seiten links neben dran. Also, sag mir so, Hurti. Rechts A, runter, rechts A, runter. Speichern und zum Dämmern des ersten Tag zurückkehren. Jawohl. Oh, was ist das? Ist das Monokül vor der Zeit? Ja, aber schon. Nein, wir verlieren alles. Nein, Jetzt ist alles weg. das hat sie ja letztes Mal gemacht. Was hat alles weggenommen? Ja, wenn wir einfach die Samen noch haben, dann haben wir es noch. Guck, wir müssen jetzt zumindest mal schauen. Ich glaube, es ist so ein verdammt Aufbau, so ein richtig schlimmes Aufbauspiel. Langsam, es ist einfach Ah. Lars, wir müssen hier beenden und einfach glücklich sein, dass wir es überlebt haben. Bleib dran. Wir können das Spiel wechseln, ein bisschen Ocarina of Time spielen, das ist nicht so mühsam. Das ist halt hure zeitabhängig, das. Ich halt, du musst einfach immer vorwärts machen. Da musst du einfach immer Zeit investieren, wie du schon. Das ist ja so. Hey, ja. Also, wenn du fertig bist, kannst du sagen, dass wir fertig machen. Ist das gut? Ja. Mit wem? Komm jetzt. Sie! Also, merci vielmal 1000. Wir wären auch gescheiter gestorben. Ich weiß nicht, was besser wäre, aber dann wären wir gleich weit. Ich hätte es noch einmal können versuchen. Du hättest es noch einmal können versuchen, ja. Stimmt. Aber da hat man auch, wenn wir nicht gestorben wären, hat man alles verloren. Oder Ich weiß es nicht. Wir haben alles verloren. Also von dem her bringt es eigentlich nicht viel, was wir jetzt gerade gemacht haben. Oder? Ja, mal merci vielmal für zuzuschauen. Vielleicht schreiben wir noch einmal weiter. Vielleicht versuchen wir es nochmal. Er kommt wieder, wir müssen alles nochmal machen. Ja, es ist alles immer vom ersten Tag an. Ja, das war es gewesen. Merci vielmals für zuzuschauen und Einen wunderschönen Tag noch, einen schönen Sonntag und man hört sich. Ciao zusammen! Ciao!